Ich hab mir das überhaupt noch, ich weiß nicht, ich glaub, also irgendein fucking Limiting is drin. Da versteht man eben bloß die Hälfte jetzt bei so, bevor der Schmiedi wieder herkommt. Hab ich! Ich bin ein Rasend. Mach schnell, du Schmiedi! Habe die Ehre, mir herzlich wieder 1 Euro. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger. Heut gibt's eine weitere Runde. Ah, schrei mir nicht von der Seite, du behinderter fetter Trottel im Internet. In the ring. 20 Uhr. Mein Maika! Habe die Ehre, Oberfähr. Ich bin jetzt behindert zum Lesen. Ich bin immer jetzt behindert zum Lesen, denkt euch nix. Habe die Ehre, Oberbefehlshaber, wer net liket, frisst an Mikroständer. GR Ständer PS. Hashtag Spendenaufruf. Na, Spendenaufruf net! Da machen wir lieber, nein, nix, nix, da machen wir lieber einen Like-Aufruf. Stimmt. Wer net liket, der schleckt seinen Ständer. Ich hab leider Gottes bloß wieder das. Wobei mir das auch so ein bissel gefällt so. Also umeinander, das Mikrofon da so umeinander, das gefällt mir. Das gefällt mir schon gut. Bloß es ist ein bissel zu hoch. Ich brauch halt einen höhenverstellbar, das war geil. Ein Hashtag höhenverstellbar Ständer, danke. Löwenzepp, mein Maika, merci dir, Löwenzepp. Habe die Ehre, Birger, endlich wieder Elden Ring. Wie findest du den Soundtrack? Kriegt da immer Gänsehaut. Hashtag Nabecker. Ich glaub, das haben wir die letzten, wie oft haben wir jetzt Elden Ring schon gestreamt? Ich weiß nicht, zweimal, glaub ich. Jetzt mal gesehen, wenn das Spiel geht, da läuft jedes Mal Gänsehaut, Alter. Hashtag größenverstellbarer Ständer. Ja, für die Mädels. Merci dir. So, jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen, wie wir das aber meinen. Habe die Ehre an den Sprenger, an den Capricorn, an den Flugbison Abbau, an den Unsichtbaren, ans unsichtbare Phantom, an den Proxy, an den Niki Netter, an den Michel aus der Oberpfalz, an den Herrn Zach, an den Hopfi, an die Freya, an den Selbstspieler, an den einzigen Aldi, an den Darth Yoda, an den Herrn Rössler. Oh, hat nur 4,99, kannst im Spiel eh net ausgeben. Nur 4 Euro und 99 Spital, hoppala, nicht im Spiel, ich bin, Alter. Im Spital eh net ausgeben. Im Spital. Mit Freudentränen, Österreich. Das sagt mir, ich wollt grad sagen, das sagt mir automatisch, du bist Österreicher, weil Spital, das sagt man bei uns nicht. Bei uns, also ich sag Krankenhaus. Ja, ich lieg im Krankenhaus, bin hier. Gute Besserung. Press F for Respect für den Herrn Rössler. Bandscheibenvorfall hat er da geschrieben. Hab schon gelesen, tu dich nicht runner. So. Habe die Ehre, den Like, seine Firehunter, an den Forest Quarter, an den Fabio Plani, an den Scary House und ich kann überhaupt nichts mehr. Was ist denn heute los, Alter? Herr Bösel, an den Fox McCloud, an die Tina, an den Hirs, an den Marcel, an den Selbstspieler, den haben wir, glaub ich, schon gehabt, an den Paul, an den Nightbot, der hat sich auch mal einer bequemt. Ja, da schaust du. An den Jodelmax, an den Firehunter, an den Forest Quarter, an den Hirsin Reiner. Und der Heinzinger Tobi hat schon wieder, weiß ich nicht, hat schon wieder zwei Geld in der Hosentasche. Muss er sagen, das sagt er da nimmer. Weil das ist wurscht, die brauchst du nicht. Na gut, noch nimm's. Buschtrommel. Habe die RRT, du oide Buschtrommel, Raute Take My Money oder Brems am Kopf, Stoabpflaster, Smiley mit Freudentränen. Ich bin Gott sei Dank früher, also heut, glaub ich, hab ich nimmer so viel Körperkontrolle, wie das früher mal der Fall war in den höchsten Sportzeiten. Aber ein klein Kausler, Klausi. Mal zu Hause und nicht im LKW. Herr Gerwin, hast du mal frei endlich, Herrgott selig, Grütze in all Feier. Dann lehnen Sie sich zurück, machen Sie eine halbe auf und genießen Sie mal außerhalb des LKWs zum Sitzen an einem Mittwochabend. Ha? Ist aber auch mal Zeit geworden. Ich glaub, seit 2 Jahren heißt es jeden Montag und Mittwoch, du bist irgendwo. Merci dir. Heinzinger, 20er ist zu viel. Ruhe! So, merci. Keine Körperkontrolle, Hashtag Osternfall. Das ist die Anuskontrolle. Ja? Das ist, ja, weißt du selbst, was es ist. So, wir schauen mal aus. Stabil. Ich hab 2, 3 Tage nicht gespielt. Sag ich euch, was ist. Ich hab gespielt, ich hab weiter gespielt nach letzten Mittwoch, so 2, 3 Tage lang. Immer wieder mal, ich glaub, ich bin jetzt Level 44. Ich zeig euch kurz, was ich alles gemacht hab. Wobei ich das wahrscheinlich nicht mehr so hundertprozentig rekonstruieren kann, weil mein Hirn, wie gesagt, ich hab keine Körperkontrolle, keine Gehirnkontrolle mehr. Aber gehen wir ein bisschen das Inventar durchschauen und so, was ich so, die Waffen hab ich ein wenig gelevelt, die Wolf hab ich ein wenig gelevelt, ein paar Sachen hab ich gefunden, ein paar Talismane hab ich gefunden, aber am Schloss hab ich nicht weitergemacht. Ich hab ein paar Mal da unten den Ritter, der da unten im Kreis geht, den hab ich, der mit der fetten Hellebarde, weil ich mir gedacht hab, weißt du was, jetzt, den haust du jetzt einmal 10 Mal zusammen. Zusammengehauen. Und der hat mir eine Brustrüstung hat er mir gedroppt. Brust. Mister Mash! Merci dir für den Drilling. Birger sagt, ich hab gestern das erste Mal Aquaman geschaut. Und jetzt mal, wenn ich ein bisschen, was, jetzt, wenn ich ein bisschen grantig geworden ist, hab ich harte Birger-Vibes. Ich frag mich nicht, warum. Ja, weil er fast so muskulös ist wie ich. Und fast so groß wie ich. Und ganz knapp so attraktiv ist wie ich, der Jason Momoa. Ja. Da hat man sich definitiv gedacht, da nehmen wir als Vorbild diesen unterbelichteten Niederbayern aus Niederbayern. Was? Merci dir. Odin! Ja, Mann, vier Schlachten! Leiwand, Österreich, Österreich. Ja, Rössler, hörst jetzt du auf! Bloß weil du im Spital liegst, weiß ich net, im Spital kriegst du wahrscheinlich mindestens schon mal gescheit, was der Sprit kostet. Spar dir mal lieber das Geld, Alter. Ja, Rössler, merci dir. Bandscheibenvorfall mit drei. Oh. Ja, ich hab auch einen Spezi, der hat schon seit 10 Jahren, glaub ich, mehrere Bandscheibenvorfälle. Das ist nicht schön. Das ist nicht schön. Odin, merci für den Euro. Mein Meiker, Weisheit des Tages. Das einzige Organ, was sich selber einen Namen gegeben hat, ist das Gehirn. Stimmt. Es stimmt. Mein Meiker, Fact des Tages und Weisheit des Tages angekommen. Danke dir. Goldi, merci dir. Servus aus Hannover. Erika, san, was? San wieder am Start. Kauf dir endlich mal en neien Ständer. Erikas san wieder am Start. Kauf dir endlich moioan neien Ständer. Raute Depf Counter incoming, Hashtag Depf viel Counter li. Goldi, merci dir. Das san die Erikas. Erst einmal Prost auf euch. So. Köstlich. So, ich mag jetzt da net umeinander gurkeln, weil ich net weiß, es war wahrscheinlich kein Bandscheibenvorfall. Aber sowas hab ich. Wer war schon mal im Bayernpark? Hand hoch, da gibt's so Trampoline. Ja? Da waren wir. Und da wir jetzt früher ziemlich viel verrückte Sachen gemacht haben, haben wir da Rückwärtssalto, lauter so einen Scheiß gemacht. Ja, als Junger tut man sich nicht weh. Weißt, als Junger und als Besoffener tut man sich nicht weh beim Scheiß machen. Servus, bin endlich nach langer, langer Zeit amoi wieder do, Hashtag zammhauen. Hashtag zammhauen, das wollt ich hören, Herr Stoffel. Welcome back. Merci für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Ah, Ruhe is jetzt halt. Und immer wenn ich Trampolin spring, das ist bis heute so, dann krieg ich einen sichern dermaßen einen Schuss ins Kreuz, und dass ich nimmer schnaufen kann und am Boden lieg. Ja? Und das war damals in meiner sportlichen Höchstzeit so. Da bin ich mir auch fast sicher, ich geh halt nicht zum Doktor, dass es ein angehender Bandscheibenvorfall ist oder dass da was ausgesprungen ist oder sonst irgendwas. Das war so extrem unangenehm, das war einer der krassesten Schmerzen, die ich jemals in meinem Leben, glaub ich, gehabt hab. Da denk ich nicht gern drüber nach, aber da hast du mich jetzt grad so ein bissel drüber erinnert. Das ist wirklich extremst unangenehm. Ich kann mir's nur ganz furchtbar grob vorstellen. Ich mag's ehrlich gesagt gar nicht wissen. Herr Rössler, nimm's und gib mir Ruhe! Mir is halt fad. Das ist eh, mit 2 Euro komm ich schon, mit 2 Euro komm ich 10 Kilometer. Aha. Achte, wenn ich fahr wie e gesenkte Sau. Merci dir. Odin schreibt, holt's da nix aus, du, Alter. Ich bin aus Betongusseisen. Gibt's das? Keine Ahnung. So, wir schauen mal aus. Die Trampoline gibt's nimmer, die haben's weg da. Oh, das ist traurig. Die waren, ich weiß noch, die waren grün polstert und Trampoline selber waren gelb. Also das ist wieder 25 Jahre her, keine Ahnung. Birgit sagt, Idee. Birgerpark! Alter. Kommt keiner lebendig raus, das garantier ich dir. Alex, merci dir, Ruhe is halt jetzt. Ich hab nur an Gutschein für so gewisse Seiten, wo ma se was für deinen Ständer kaufen ko. Die Imoa, du brauchst as Smiley mit Freudentränen, Raute Österarm. Hashtag Österarm. Alex, merci dir. Aus Fachkreisen weiß ich, dass man für diese diversen Seiten nur Gutscheine kriegt, wenn man vorher was gekauft hat. Dun, dun, dun! So, der Sprengi schreibt, Birgerpark, wir spielen Rollercoaster Tycoon 2. Ja, ich spiel Rollercoaster Tycoon 2. Ihr seid die Gäste. Ob wir, für wen das jetzt gut ausgeht und für wen das schlecht ausgeht, komm, das können wir uns dann ausdenken. Oh! Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener Feuerwehrler Jan! Ich glaub, ich fall mir das Quadel. Ich darf nicht so umeinander hauen, weil sonst geht mein Monitor-Setup wieder kaputt. Ich hab's ein bissel in die Höh geschoben. Feuerwehrler! Merci dir für die Mitgliedschaft! Beste Grüße! Was? Servus, beste Grüße für den Besten. Kruzifix, ich bin halt einfach geistig behindert zum Lesen. Manu, merci für den Drilling, ist ja gut. Weil's geiler und schärfer bist als der Momoa. Hashtag no homo. Bayernpark auf dem Trampolin, Bierkrüge, schöner Abend und viel Spaß. Hashtag no homo vor allem. Manu, merci. 55 Nase, merci. Community-Treffen im Bayernpark auf dem Trampolin. Schöner Abend und viel Spaß. Ja, genau. Da setz ich nie wieder am Fuß rein. Das sag ich dir, wie es ist. Ich hab das dann Jahre später, hab ich das einmal nochmal gemacht dann. Und dann ist eben genau dasselbe nochmal passiert. So, also alle 4, 5 Jahre hab ich das dann einmal ausprobiert auf einem Trampolin, also voll reinhauen und so hoch springen, wie's geht. Und immer ist irgendwann der gekommen und dann hab ich gedacht, ah, ah, nein, ah, ah, ah. Daddy, Rössler Sepp! Dankeschön, Alter, was tust du? Welcome to the squad, Daddy. Herr Mauracher. Hab die Ehre auf einen guten Stream, LG aus Tirol, Österreich. Was jetzt? Österarm oder Österreich? Ich kenn bloß ein Öster. Österflöster. Was, mir zwo, mit denne starten mer mal das Spiel. Ja, fangen mer mal langsam an. Mir müssen ein paar Meter machen. Mir müssen ein paar Meter machen, das hilft uns alles nix. Starten mer mal im Hintergrund ein wenig das Spiel. Da geht schon los. Mein Fotzen schaut aus, als tät er im Solarium liegen. Ja, nice. So! Lehnen Sie sich zurück. Für alle, die heit am Blödsinn erwarten, du, das is ja nix. Heit gibt's absolutes Pro-Gaming, das is serious shit. Elden Ring feiert einen Hype, das nicht mehr feierlich ist, um ehrlich zu sein. Wulfric, merci, Alex! Das Ding immer, dass du das, merci dir. Wulfric, so, damit ich auch was spende. Da, Hashtag Ständerspende. Der gefällt mir gut. Du kannst, der Hashtag Ständerspende, der gefällt mir gut. Herr Wulfric, merci. Leute, jetzt is Ruhe. Jetzt lehnen wir uns zurück, wir genießen den Soundtrack. Donation Sounds sind jetzt aus. Ah. Zauberhaft. Jahir hat sich sogar darum gekümmert, dass er gleich auf der anderen Seite sitzt. Aber da, wenn ich so mach, dann geht der Greenscreen kaputt. Auf wo? Auf der Seite da. Naja, egal. Ah, stark. Da bin ich gespannt. Jetzt schauen wir uns die Gaudi einmal an. Objekte benutzen. Ja, genau, so einen fetten Typen hab ich zusammendroschen. So einen fetten Typen hab ich zusammendroschen. Wo bin ich überhaupt? Liurnia, das Seenland. Dann hab ich eine komplette unterirdische Stadt und einen Boss hab ich gemacht, der war so ein Shibi-Yasha. Wie? Hab ich Ritterrüstung an. Hab ich eine Ritterrüstung an. Außerdem laufe ich mittlerweile mit dem Hacki umeinander. Das hab ich auch schon ausgebaut. Zeig ich euch, zeig ich euch. Brudi, zeig ich dir. Dann hab ich, ja, ich hab so viele gute Sachen gefunden, merk ich grad. Wir haben mittlerweile acht Fläschchen mit plus 5, ja, die hauen ordentlich rein. Und wir haben so eine Flasche der wundersamen Arznei gefunden. Das ist ganz cool, so manche Spezialbosse. Die droppen, wo tut man das? Ich glaube, das tut man an der Gnade. Schauen wir uns das mal an. Also ist jetzt Zeit! Etor, was? Etor the Bird! Entschuldigung! Du hast ein bissel Spritgeld. Kriegst das irgendwann. Merci dir. So, jetzt pass auf. Flasche verstärken, Flaschenauffüllungen verteilen. Na, wo is denn das? Arzneimischung. Da hab ich was gefunden, so ein Fläschchen. Und dann findet man bei so Zwischenbosse, bei so Minibosse, die ich halt offstream mach, weil sonst tät man das Spiel niemals fertig kriegen. Ich bezweifle sowieso, dass man das fertig kriegen, weil das so fucking riesig is, dass du einen scheiß Schlaganfall kriegst. Kannst du da zwei so Komponenten rein tun. Und es ist dann wie ein Fläschchen, das da halt entweder deine LP regeneriert oder halt irgendwas Bestimmtes macht. Und jetzt hab ich da zum Beispiel drin, regeneriert 50 Prozent der maximalen LP, also meine Lebenspunkte, und erhöht kurz die Stärke. Andere super tolle Sachen hab ich, um ehrlich zu sein, noch nicht gefunden. Ist daher auch nicht so wichtig, nicht wahr? Dann hab ich so einen riesengroßen Baamboss umgehaut, der da, ich glaub, der ist eh da. Ist der nicht da irgendwo? Wo bin denn ich überhaupt? Wo bin denn ich? Ah ja. Wie Sie sehen, ich hab ein bissel was von der Karten aufdeckt. Ich bin da so in den Norden aufgegangen und hab die Karten aufdeckt und da herum hab ich noch nicht viel erforscht. Ja, da bin ich von Gnade zu Gnade gerannt. Dann so einen schwarzen Reiter hab ich zusammendroschen, einen Riesen hab ich zusammendroschen, ein paar Höhlen hab ich noch gefunden. Aber das Startgebiet da herunten ist so gut wie fertig. Ah, ich markier das allweil grün, mit so einem grünen Marker da. Siegelgefängnis des Bluthundes. Wenn ich da schon war und wenn ich das schon erledigt hab quasi, oder wenn's da was zum Finden gegeben hat. Mehr hab ich eigentlich nicht da. Bin, warte mal, Ausrüstung, nein, nicht Ausrüstung, Inventar auch nicht, Status. Ich bin jetzt mittlerweile Level 5 von 40, hab 6000 Runen dabei und wir brauchen zum Aufleveln 12.000. Ich hab ein bissel eingeskillt in Kraft, also mehr Leben, ein bissel in Stärke und so weiter. Und ich glaub, ein so ein erwähnenswertes, wie heißt das Ding? Medaillon, das ich gefunden hab, ist das da. Erhöht Attribute, aber auch den erlittenen Schaden. Aber was das Ding tut, das ist ja völlig overpowered. Pass auf, da nehmen wir jetzt mal irgendein anderes. Ich hab einen Haufen Zeug gefunden, wie man da sieht, da nehmen wir jetzt mal irgendein anderes. Und schau mal rechts in meine Stats rein. Da sieht man da nix. Falsches Ding. Blub, blub, blub. Das gibt halt plus 3 auf Kraft, auf Kondition, auf Stärke und Geschick. Das ist wie 12 Level. Das ist ja nur noch stark, Alter. Ja, nur noch stark. Der Stencilman schreibt, wie viele Depf haben wir schon? Ich sag das, wie's ist, ich kann's nicht sagen, aber offizielle Depf haben wir bei 41. Aber da ist God of War auch dabei. Also, es ist der internationale Depf-Counter, so muss man das sehen. So, mehr mag ich schon gar nicht schwafeln. Was hab ich da noch gefunden? Beschleunigt die Ausdauerregeneration, das ist auch ganz geil, das Ding. Und die beiden, hoppala, die hab ich drin. Ja, und ein bissel eine schwere Rüstung. Ich hab ein bissel in Kondition eingeskillt, dass wir ein bissel mehr physischen Schaden aushalten. Und jo, das, glaub ich, ist es im Großen und Ganzen. Recht viel Sehenswertes hat's nicht gegeben. Außer, was ich unfassbar geil find, die Map is da, is ja net schon riesengroß genug. Es gibt noch eine. Bitte. Oh, hab ich kurz en Black Screen gehabt. Weil die ja noch net groß genug is, gibt's unten noch eine. Ah? Das Gebiet da hab ich komplett gemacht. Da war also ein kleiner Miniboss da an der Seite, das war so ein riesengroßer blauer Elch. Der war aber net sonderlich schwierig. Muss ich ganz ehrlich sagen, der, glaub ich, is aufs zweite oder dritte Mal gelegen, der hat net recht viel kennen. Ja, dann tät ich sagen, porten wir uns an unseren letzten Standpunkt. Ich glaub, das war das da, an dem Waldturm. Und dann geht's weiter. Offizielle Depth Zero. Sprengi, du. Lass doch, Entschuldigung. Du hast das auf alle Fälle erkannt. Wir haben ja kein einziges Mal gestorben, ich kann anderen Ton net hören. So, da haben wir irgendwo stehen geblieben und zum Warmwerden, weißt du, was wir jetzt einmal zum Warmwerden tun? Hauen wir da unten den Hellebardensepp einmal zusammen. Einfach, damit wir mal wieder, weißt, Muscle Memory. Ah, da schaut er noch. Oh, da is er. Der Hellebarde hätt ich gern. Guck da. Ah, jetzt is sauber Backstab. Und jetzt Foxy auf. Oh nein, mit dem wird das wahrscheinlich nicht ganz funktionieren. Grantig. Ja, easy. Ja, droppst mir jetzt der Hellebarden? Na, schade. Ja, easy, Alter. Vielleicht bin ich ja ein bissel overlevelt, aber das wird mir der Boss dann wahrscheinlich gleich aufdrehen. Abdrehen, besser gesagt. Dass wir mir overlevelt sind. Das hab ich jetzt nicht gesagt. Abgesehen davon, Hashtag First Try in den Chat. Wer nicht mittut, der schlägt seinen größenverstellbaren Ständer. So, also ich glaub, unsere Seiten, wo wir mir da waren, die haben wir mir schon ganz gut erforscht, hab ich so das Gefühl. Ah, da schaut schon wieder so aus, als könnte man oben anschauen. Aber da, glaub ich, waren wir auch schon oben. Würd ich sagen, auf dem Burgwall da herum, da gehen wir mal weiter. Ja, da gehen wir mal weiter. Die geschissene Vögel, die kennen wir mal. Weißt du, was wir mit dem deren? Den zünden wir einfach. Oh! Vogel! Easy. So. Ich müsst da mal ein paar Punkte in, ah, das ist, da ist mit Sicherheit auch wieder irgend so ein Arschloch, das Bomben schmeißt. Du weißt doch genau, wie es ist. Oh, shit. Der Scheiß. Oh ja, die Scheiße ist halt fast! Alter! Was ist mit euch? Alter, der kommt mit dem Fassel ums Eck! Wichser! Müssen wir wissen. Da kommen jetzt noch mehrere ums Eck, dann scheiß ich aber her, Alter. Gibt's halt ein bissel ein Grillhendl. Oh Gott, hab ich schon wieder die Hosen voll, dass hinter jedem Eck irgend so ein Arschloch sitzt. Kruzifix nochmal. Was ist da wieder los? Meh! Brenn dir vorher einen silbernen Gickerlhahn ein, wann's so eine Waffe haben willst. Was ist was? Brenn dir vorher einen silbernen Gickerlhahn ein, wenn's so eine Waffe haben willst. Meh, ich weiß nicht, was du mir damit sagen möchtest. Den hab ich nicht verstanden. Alles, was ich gesehen hab, waren Lanz- oder die Bombenleger. Die fliegen können. Und Messer an die Sorgbaum haben. Ah. Ich durchsuch. Oh, da ist. Okay. Hinten ist. Aber ich weiß ganz genau, was passiert, wenn ich da. Hundertprozentig ist da einer hinten. Ich lieg da. Hundertprozentig, das ist da jetzt ein Trap! Du Penner, dein Trap kannst deinen Arsch eischeren! Ich kann's haben! Ah, hab ich doch gesagt! Was hab ich gesagt? Da sitzt der hinten, der Hurensohn! Du Scheißspacken! Ja, ja, ja. Too obvious. Was haben wir gekriegt? Flugfeder, da kannst du mich mal. Uh, Schmiedestein. Schmiedestein zum Waffenleveln. Auf was haben wir unsere Waffen überhaupt? Plus 6. Okay. Plus 6. Macht 165 plus 44 Physical Damage. Und, was ich mir auch noch geholt hab, ist, ich kann verzaubern jetzt. Ich kann Blitzzauber aufs Hacke aufmachen. Aber brauchen wir jetzt nicht. Brauchen wir jetzt nicht, kostet bloß Mana. Dann kann ich keine Wolf mehr beschwören. Das ist ein bissel scheiße. Ah. Und das. Ja, weißt du, was echt fies ist? Da unten läuft so ein. Oh, da gibt's was zum Looten. Ich hab's genau gesehen. Genau gesehen. Vogel, der mich wieder umbringen möchte. Trau der Geschichte. Goldene Rune. Okay. Was unten? Und keine Gegner. Ich trau ihm nicht. Hier sind da überall oben. Da muss man eigentlich hinkommen, was auch immer das ist. Schauen wir weiter, schauen wir weiter, weiter im Kontext. Haben wir da mal. Werd man runterspringen. Komm ich nie wieder rauf, was ist denn das für ein Kass? Da jemals wieder rauf? Ich seh da unten schon was funkeln, aber da, wenn ich halt owwispring, bin ich halt einfach hin. Nein, das darf man net. Was haben wir da? Glockerl. Ja, mit dem Glockerl. Und ich bin mir net sicher, sollen wir da mal owwispringen? Ich weiß net! Ich kenn mich net aus! Das Leveldesign ist so weird und gleichzeitig so gut, ich kann schon wieder ausflippen. Oh Gott. Oh, das ist fies. Da ist der scheiß Ritter unten und sie sind zu zweit. Das gefällt mir gar nicht. Uzi! Allahu Akbar, Adler! Ja. Sollen wir die da unten fighten? Ich weiß net, nein, die können wir auslassen, glaub ich. Du, die können wir, da unten waren wir schon, da wo da einer sein Feuer hält, da waren wir schon. Jetzt. Auf die Leiter steigen dort. Echt nicht. Also, dass ich jetzt da mit Gold sterben mag, oder was? Feuerball owwi? Ja, der wahrscheinlich. Ah, da hätt man auch owwispringen. Ja, schön. Oh! Du Bäser? Bäser? Und da das Schädel nicht hin. Dann kann's kein Bäser nicht sein. Wer bist du? Grüß Gott. Ah, nice to meet you. Ah, freut mich, euch kennenzulernen. The pleasure's mine. Die Freude ist ganz meinerseits. Ich heiße Rogier und bin Zauberer, wie ihr vielleicht schon vermutet habt. You might have guessed. I'm looking for a little something. Ich suche etwas. Etwas hier in diesem Schloss. Nun ja, wenn ich nicht gerade von den Treppen Reißaus nehme. But enough about me. Aber genug von mir. Was führt euch denn nach Schloss Sturmschleier? Hier wimmelt es geradezu vor befleckten Jägern, müsst ihr wissen. Sie opfern unseresgleichen für das Verpflanzen. Was verpflanzen? Man sollte hier nicht einfach so ziellos herumstreunen. Die streuen nicht sinnlos herum. Hallo? Ich werde Godrick besiegen. Das kann ich nicht sagen. Godrick wird wahrscheinlich der Boss sein. Godrick! Verstehe. Ihr wollt also Godrick herausfordern und euch eine große Rune schnappen. Ja, natürlich, für das bin ich gekommen. Dann seht ihr sie also. Die führende Hand der Gnade. Nun, genießt es, solange ihr könnt. Ich bin ein Befleckter, so wie ihr. Aber im Gegensatz zu euch habe ich schon seit einer Ewigkeit keinen Blick mehr für diese führende Hand erhaschen können. Und dennoch werde ich nie das Gefühl vergessen, als ich zum ersten Mal einen Fuß in dieses Zwischenland setzte. Ich beherrsche einige magische Kampfkünste. Ah, NPC zum Sagen kann. Ja, natürlich möcht ich was lernen. Soll ich vorlesen oder nicht? Wie ist es euch lieber? Ab in den Chat. Talente lernen. Oh, so. Verleiht einer Waffe Affinitäten und Talent. Ertan. Hab ich nicht! Haben wir was mit externen Magie? Weiß nicht, was ist mit dem Scheiß? Keine. Merken wir uns aber mal. Vorlesen passt, vorlesen passt. Ich bin ein großer Junge, ich kann selber lesen. Jetzt schauen wir erst mal vorsichtig da aus, was da Musik spielt. Wenn Musik da raus. Uh, lese ich. Aha, zwei Schläge, jedes Mal. Ja, total kalter. Ja, kalter ist das. Oh, da geht's. Oh, da glaub ich, sind wir. Geht's gar nicht weiter, was sollen wir da tun? Lesen, lesen, lesen. Oh, da schreiben wir 1A übersetzen. Ja, ich lese das natürlich nicht, sondern was ist jetzt da eigentlich? Jetzt kommt man da gar nicht. Jetzt da quasi nicht weiter. Hey, das ist richtig. Lies du, ich kann nicht einmal schreiben. Oh, müssen wir doch kämpfen. Müssen wir kämpfen gegen die Arschlöcher. Ja, wenn wir da sterben, da heraus, das ist nicht so tragisch. Den blocken wir jetzt einfach und dann schauen wir mal. Oder? Ja. Aber eigentlich müsste man backstabben. Ah, dann müssen wir, einen müssen wir backstabben, weil gegen zwei gleichzeitig ist unangenehm. Du, das ist unangenehm. Das ist unangenehm, unangenehm. Probieren wir jetzt, damit wir da schon durch. Ja, jetzt dreh um, du Zigeuner, du. Hopp, hopp. Ja, so ist gut. Ah, wir gehen jetzt da voran. Rode. Roden können wir vielleicht instanten, schauen wir mal. Oh, du bist der Bäse. Au! Au! Nochmal. Ah! Na! Zero Depth! Ja, okay. Auch nicht ganz einfach. Der ist nicht ganz einfach, der hat ein Moveset, dass ich's Kotzen krieg. So schaut's nämlich aus. So, wir kommen jetzt da runter, ohne dass wir den geschissenen Vogel da 100 Mal umbringen müssen und die scheiß Vögel da, Alter. Was ist mit dir? Oh, falscher Zauber. Na gut. Falscher Zauber, Entschuldigung. Gib mi bis da hinten drin, weiß ich nicht, ich probier's. Nein, natürlich nicht. Moin. Ha! Okay, bye! Aber da kommt ja noch einer, das ist mein Problem. Was hat denn der für einen Schlaganfall? Penner! Pro-Gamer sei Vater. Ja, jetzt pass auf, das machen wir jetzt. Dann bin ich, nein, ich bin eigentlich gar nicht so träge, wie ich mir das eigentlich vorgestellt hab. Ja, das machen wir jetzt besser. Du, das machen wir jetzt besser. Wenn sie noch nicht runter, das machen wir jetzt besser. Weiter geht's. Grad so schön da sein. Ne? Kann man denen eigentlich auf den Kopf springen? Haben da meine Runen noch unten jetzt einfach weg, oder was ist eigentlich das jetzt? Ja, die liegen aber mitten da. Oh. Aber da müssen wir jetzt warten, da müssen wir runterrutschen und dann machen wir das einmal gescheit. Dann machen wir ihm das einmal gescheit. Ich glaub, das war plus ein Step, hab ich schon. Bei der Macht von Grayskull. Ja, weiß jemand, wie lang diese Verzauberungen eigentlich halten? Also bis jetzt blitzt mein Hacke noch. Ich weiß natürlich nicht, ob der Rittersepp. Ich mein, Blitzattacken in einer Ritterrüstung sind wahrscheinlich unvorteilhaft. Das ist wie wenn ich deinen Elektroschocker in deine Metallunterhosen einsteck. Das ist mit Sicherheit auch nicht so gut. Runen liegen da, wo du den letzten Hit bekommen hast, glaub ich. Ich hab eigentlich gemeint, da wo man stirbt und am Rand, wo man runterfällt, liegen die dann normalerweise. Hab ich mir eigentlich gedacht. Aber gut. Ist ja wurscht. Holt man natürlich, ne? Dann hitten wir unseren Boy wieder. Oh, das wird knapp. Jetzt aber nochmal mit Ding. Was ist eh? Oh, oh. Ah, Trottel. Maul halten, du Klappspaten! Da gibt's einen guten alten Deppi rundum, ja, hier, tanzen wie, wie heißt's, fliegen wie eine Biene, na, fliegen wie Schmetterling, stechen wie Biene. Ja, da geht's aber auch nicht weiter. Die Frage ist, wo geht's denn dann da weiter? Kiten wie ein Profi. Sauber umeinander kiten. Kiten ist wichtig. Leon, merci für den Fünfer. Der, ich hab am Montag verpasst, weil ich nach 12 Stunden Arbeit eingeschlafen bin. Du, das kann ich verstehen. Hier ein Fünfer als Entschädigung. Ja, okay. Den nehme ich an. Da waren wir doch auch schon. Da ist doch jetzt das asoziale Viech, oder? Da waren wir doch. Waren wir doch auch schon. Doch der dicke Mädchen, da waren wir doch auch schon. Stechen wie Biene. Really? Ja. Stechen wie Biene, blöd. Hab ich vergessen, Entschuldigung. Da muss doch mehr geben, wenn da so ein Rittersepp umeinander lauft. Das gibt's ja nicht. Da werd ich doch angelogen schon wieder. Da werd ich schon wieder angelogen. Angelogen werd ich da! Gibt's mehr da hinten? Gib dir Brief und Siegel. Gib dir Brief und Siegel, dass da mehr. Ich weiß, was ich jetzt zum Beispiel nicht tue. Jetzt einmal Magie wieder auffüllen. Oh, die zwei Klappspaten da. Weißt du, was ein bisschen ein Problem ist? Ich spiel ja mit FPS-Lock. Ja, dass ich mehr Frames hab, weil ich's einfach gewohnt bin. Ja gut, der Dings ist da hinten, gell? Der NPC. War die Stelle mit, das ist nicht der richtige Weg. Ja, dann gibt's den dann protected quasi. Also, es hat ja einen Grund, dass da so ein fetter Ritter umeinander lauft, dass man da nicht einfach reinspaziert. Müssen wir wieder zurück, Gas. Müssen wir wieder zurück, Gas. Das hilft uns alles nix. Wir müssen mal in den Hof da rein. Wie soll man den clearen? Da rennen fünf solche Scheißritter umeinander. Das ist ja völliger Irrsinn. Der Irrsinn, Kinder, Irrsinn! Das müssen wir jetzt den Fetten zusammenhauen. Immer die Fetten, Alter. Immer die Fetten. Die verdammten Fetten, dass das immer das Gleiche ist mit denen. Foxy, bist du stolz auf mich? Hast du gesehen? Hast du vorher wahrscheinlich auch schon gesehen, aber gegen die Fetten haut das nicht so ganz hin. Die verdammten Fetten schon wieder. Mit der Sniper Victor. Ja, so eine hab ich leider nicht. Das ist mir too cheesy. Shit is too cheesy. Oh nein, da drin ist ja schon wieder so ein Rittersepp. Ich mag da nicht sein. Ja, also ich mag halt da nicht sein einfach jetzt. Ich weiß es auch nicht. Das Viech da unten wenigstens hin. Ah. Auf der Armbrust und ab auf den High Ground. Brauchen mer zwei, drei Bolzen. Na, oh na! Ja, is gut, du Wichser! Geh mer jetzt ja net lang auf den Sack, du Arschloch! Ding macht halt aa so viel Schaden, dass. Kruzifix, du Hund! Verreckter Scheißhaus, Motherfucker! Die machen, ohne Scheiß, Black Knights und Ritter in Dark Souls Spielen han das Letzte! Das Allerletzte! Ich hasse sie! Diese Movesets sind zum Kotzen! Achtung, 5 Noob-Minuten, was ist ein Moveset? Sind die Angriffe von denen, wie soll ich sagen, von denen Mobs, wenn man so will. Oh Gott, oh Gott. Ah, wie er zuhaut, wie seine. Seine Bewegungen sind und was er so kann. Und da han die Ritter schlimm wie die Nacht finster. Ich hasse sie. Ich hasse sie so sehr, das kannst du dir nicht in Worte zu fassen, wie sehr ich das hasse. Ja, erstmal so ein Backstab. Wenn nichts passiert. Au! Lass ich mich jetzt schon von die Kackmobs hauen oder was? Hau ab! Schubst mich nicht! Wieso schubsen mich nicht? Übrigens, Pro-Tipp, wenn so ein weißer Sprudel da ist, dann weißt, dass ein Item droppt. Was ist das? Bürgerstirnband. Schau, jetzt ist da der Bürgerstirnband. Ja, da waren wir auf alle Fälle überall schon, das weiß ich schon noch. Und da war das komische fette Viech drin. Jetzt ist bloß die Frage, ob das fette Viech noch da ist. Nein. Sehr schön. Schön. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Ich sag das, was ist. Ich halt lieber mal das Shelf, oder? Ja, genau, da müssen wir hin. Da hab ich mir fast gedacht. Was, jetzt killen wir erst den Typen da oben. Achtung, it's a trap. It's a trap, it's a trap, it's a trap. Okay, bye. Ah! Ah! Wieso triff ich den nicht? Ja, was jetzt halt absolut Oberkacke ist, ich weiß nicht, wie man. Alter. Warte, da werden wir jetzt mal aussilirdeln. Ich lirdel den jetzt mal da aussi. Ja, super, Birger! Pro Gamer, du Trottel! Und wen da nicht gelirdelt? Oh, da hat's ihn schon. Achso, und sein Vordermann gespannt ist nicht. Das ist aber nicht die beste Wache auf der ganzen Welt. Ich komm doch mal da etwa. Hallo. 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 Komm doch mal da etwa her. Oh, shit. Au! Einer die Wichser. Den Plan B. Gut. Ja, was ist denn das für ein Fetter da hinten? Das gefällt mir auch schon wieder gar nicht. Da haben wir aber auch ein besseres, bin jetzt da da? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Ja, schauen wir mal aus. Ich lauf jetzt mal aus und schau, was passiert. Hallo, servus. Oh Gott, da bin ich gefesselt. Oh Gott, ich hau wieder ab. Servus. Oh, ganz schlecht. Ja, du kannst einerkommen. Alloa kannst, aber du wirst dich nicht trauen, alloa wahrscheinlich, so wie ich dich kenn. Komm. Immer schön alle einzeln reinpullen. Das ist recht. Foxy, ich hoff, du bist stolz auf mich. Hoff. Die haben einen Flammenwerfer da draußen, die sollen mich in Ruhe lassen. Ja, schieß durch die durch, du Klappspaten. Ich hab bloß Angst vor dem Fetten da hinten. Ich seh ihn ja von da. Ich mein, die da draußen, die haben so viele Flammenwerfer. Ich weiß nicht, was ich da seh. Gerne mal. Was ist jetzt mit euch da? Ja? Ich hab einen Schädel, ihr Klappspaten. Was tu ich jetzt da? Rennen wir einfach drauf zu über die Narischen, ich weiß es auch nicht. Aber probieren wir's. Da sind ein paar. Zwei rum, zwei rum, zwei rum. Fetter. Fetter. Guck mal, an die Klappspaten ab zum Flach. Was ist mit euch? Ich mein, ach, das ist der Haupteingang. Jetzt sin mer beinanner. Leroy! Oh, leck, was is das für a Fetter da hinten? Den mag ich net. Nein, ich mag net den Fetten. Nein, net den Fetten. Warum immer die Fetten, Alter? Was is mit dem? Der tut mir wieder weg, Alter. Du bist leider ganz Schlauste, schau dich drin, du Trottel. Oh, Handschuh hab ich gekriegt von ihm. Hat er gedroppt, der Gute. Da kann man mit Sicherheit auch die Fassel da zum Explodieren bringen, dann gibt's richtig Kasala. Was möchtest du jetzt da mit dem? Was soll ich jetzt da sagen dazu? Ah, wann steht denn der Dicke da hinten auf? Da hab ich viel mehr Angst gehabt, wie ich haben hätt müssen. Oh, du kannst was, du kannst was, weiß ich. Irgendein Moveset merken. Irgendein Moveset merken. Der haut das einmal schnell zu, der haut, ich weiß nicht, wie ich sagen soll, haut da nicht hin. Du bist der Allergeilste, rennst am Mau. Oh, Pike hab ich gekriegt. Gib mir. Ah, ja, du Klappspaten, da ist die. Trotzdem schon. So, jetzt blocken wir zweimal. Ah. Und dann kriegst du. Wie, du haust dreimal schnell zu, du Arschloch! Schritt für Schritt, Kinder. Oh, da heraußen kann man Wölfe holen. Das ist vielleicht gar nicht schlecht für den fetten Trottel da hinten, aber ich hab so das Gefühl, keine gute Idee. Machen wir das zusammen, looten wir mal den Scheiß zusammen. Na gut, schwellender Schmetterling, goldene Rune. Bodyshaming? Nur, Alter. Der einzige Grund, warum ich meinen Kanal eröffnet hab. Verdammt fett. Immer nur die Fetten. Sauber, sauber einetödern. Da kommt noch einer. Hab dich schon gehört. Hab dich schon gehört. Du nimmst da. Kriegst du aus. Hackel to your face! Du Kackfrisur, du. So, jetzt war's aber allerdings geil, wenn ich ein paar. Doch nicht daher. Schaut doch nicht nach Haupteingang. Das sind ein paar. Den zünden wir einfach an. Mit Zauberspruch kriegen. Nice one. Er gespannt einfach gar nicht. Pro-Gamer, du Fettsack! Easy. Ich geh jetzt einfach mit runter, weil ich Angst vor dem Dicken da oben hab. Ich sag's euch, wie's is. Oder da sind auch so viele, da ist auch noch einer. Ah! Oh, Alter! Bist du vollkommen besoffen da oben? Au! Au! Alter, ah! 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 Lauf! Ah! Nicht sterben, da herunter komm ich nie wieder. Ah! Oh Gott, wie viel sind denn das? Oh shit. Oh! Ah! Ah, wie viel sind, Brüder, wie viel sind denn da noch? Verdammt, schießt der andere, aber hau bloß ab! Du Arschloch! Alter, wir Bombe! Ah! Ich mach alles über den Haufen jetzt! Arschlöcher! Mein Gott, wo bin denn ich da? Ich brauch halt einmal bitte einen Ort zum Heilen. Ich hab keinen Heiltrank mehr! Fuck, jetzt will. Was ist da hinten wieder? Alter, ich bin narrisch. Ich bin narrisch. Oh Gott, da ist schon wieder irgendeiner mit so einem fetten Schwert hinten. Was sind das? Was ist das? Was ist das da hinten? Oh mein Gott, was ist das da hinten? Das ist irgendein Wolf mit einem riesen Messer. Lass mich bloß in Ruhe, Alter. Bleib, bleib, bleib. Kann nichts wissen. Hau ab. Aber wie viel sind denn da? Lass mich! Ah, ich hab Deckung und ich nicht. Ja, wie soll ich jetzt rauskommen? Ich weiß es auch nicht, was ich. Ah, nee, ja nicht nach links. Ja nicht nach links, Alter. Einen nach dem anderen. Einen. Gar nicht gut aus, Kinder. Oh Gott, was ist denn da hinten? Aber was steht denn da hinten wieder umeinander? Irgendwelche fünf Riesenritter mit Riesen... Leck mich bloß am Arsch, Alter. Ich hab jetzt schon keine Heiltränke mehr! Wo is denn Gnade? Ach fuck, das is der Haupteingang. Wo wollt ich da jemals her? Ich weiß es aa net. Ich weiß es eben net. Doch, da hab ich noch en Heiltrank. Der verbessert kurzzeitig mei Stärke. Den nehmen wir jetzt schnell. Oh mein Gott, Alter. Oh mein Gott, Alter. Na, da is wieder so ein Schisser, der Depp. Ah! Hast deine eigenen Leit erschossen, du Mongo. Ah! Ja, was is mit dir? Ja, ja, du möchtest mich bloß da runnerbaiten, ich hab's genau gesehen. Geh her jetzt da! Geh her jetzt da! Auf mit dir! Oh, hat net so ganz geklappt. Ja, hab ich den, Alter. Jetzt. Das is aber total kalt, Alter. Ja, könnt's noch alle einzeln. Einzeln is mir wirklich recht, sag ich dir, wie's is. Na, sehr schön. Ja, wo is jetzt der Klappspaten da oben, der da wieder mit seine Feierpfeile umeinander schießt? Ich glaub, dass der mal ein paar Fotzen braucht. Ein Stück oder zwei oder drei. Ein Stück oder zwei oder drei Fotzen kannst haben. Fötzchen, aufs Fötzchen, du Klappspaten. Jetzt wart einmal. Darf net so. Oh, da hinten is a Gnade. Ja, die hilft mir ganz furchtbar viel. Den soll ich wieder. Warte, ne. Oh, so. Ja, ich hab's schon verstanden. Ich hab's schon verstanden. Tun Sie sich nicht hinab. Und der, da is doch noch einer, da is der direkt da vor mir. Bin ich blind, oder was? Ah, da, direkt da is er. Ah, du Arschloch. Komm schon, tu dich net runner. Tu dich net runner, ich bin gleich da. Mei Hacke, Hacke, tu ihr Bau. Ah! Ja, Kinder, jetzt war's langsam an der Zeit, dass ich mal irgendwie, weiß ich auch nicht. Das ist eine schlechte Idee, oder? Das ist einfach schlecht. Was, mein Gott, wie viel sind denn das? Da gibt's Loot, ich hab's genau gesehen. Au! Arschloch! Ich hab keine Heilung mehr! Lass mich! Ah, ich hab's schon gesehen. Hier. Du kannst mich schon lang treten. Einen nach dem anderen. Ich nemm euch alle mit. Rudi, ich nemm euch alle mit. Wie kommt man jetzt zu dem da rauf? Kommt man zu dem nicht rauf? Was ist denn das wieder? Da. Ah, super. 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 Ja! Ah, was scheppert denn da schon wieder so? Wieso kann mit ihm? Ah! Ah! Was ist mit dir? Kommst jetzt du mal an? Ah! Das war eine schlechte Idee. Spacko. Spackofatz. Ja, die Frage ist jetzt, wo wir hin müssen. Jetzt gehen wir mal da runter und schauen mal, da, wir haben ja schon am Haupteingang. Wir haben ja definitiv am Haupteingang. Das Problem ist, dass der Haupteingang bewacht wird von 5 Millionen Arschlöcher. Mit 5 Millionen Armbrüsten. Haha, Brüsten! Brr, Brist. Hab ich die Gnade da schon? Die hab ich doch noch nicht, oder? Hab ich die Gnade da schon? Ah. Die mag ich jetzt aber auch nicht, da mag ich. Da waren wir noch nicht. Alter, was ist das? Da kann man das Tor aufmachen. Oh, ganz Dark Souls typisch. Ganz furchtbar Dark Souls typisch. Du machst jetzt quasi the short way. Jetzt ist der Haupteingang auf. Blub. Da haben wir gekommen. Ich weiß bloß nicht, was da ist. Schauen wir, da schauen wir ihm direkt aus. Sag ich dir, was ist, sag ich dir, was ist. Geh zu der Gnade und dann von da, wo du herkommst, gerade durch, dann kommst Story-Boss. Der Asentfred, das sind Sachen, die wollte ich nicht hören. Goldene Rune. Oh, wir können, glaub ich, aufleveln. Das, glaub ich, schadet nicht. Ich hab also ein bisschen Boss-Vibes. Sag ich dir, was ist. Schauen wir mal. Ich nehm jetzt da mal die Gnade. Scheiße, ich muss mich aber hinsitzen. Du kannst die Gnade ja aktivieren, ohne dass die resetten. Ich muss sowieso resetten, ich hab keinen Heiltrank mehr. Also ich bin out of pots. Aber wir können mal vorsichtig vorausschauen. Wehe, ich stirb jetzt da irgendwie behindert. Oh, was haben wir da gefunden? Oh, einfache Bürgerkleidung. Ich hätt aber gerne einfache Bürgerkleidung, du Vollnase. Nase! Ich hätte gern die Nase! Außerdem gibt's noch ein paar so Örtchen in dem Schloss drin. Was ist denn da eigentlich? Ach, das ist der Nebeneingang, oder? Das ist, oder? Das ist der Schleicheingang von dem Typen da? Ja, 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 ja. Da haben wir hergekommen. Also wir haben ja quasi jetzt wieder am Start. Aber halt anders. Schauen wir mal da das Haupttor an. Mich interessiert ja das Viech da oben. Das dät mich ja auch interessieren, aber da komm ich natürlich dann nimmer auf. Wenn ich jetzt reset, han die ganzen Mobs wieder da. Ballistenbolzen. Goldene Rune. Goldene Rune. Da is ja noch eine Gnade. Wir sind noch, hab ich ja schon. Ja, tatsächlich, wir sind direkt am Start. Direkt am Start, aber der Haupteingang ist halt jetzt halt einfach wieder da. So, jetzt luren wir mal. Ja, da, nicht zur Gaudi kann man da Wölfe beschwören. Sagt das kleine Icon da, das Tor ganz links, das Geisterhafte. Und das komische Katzenviech, das ich da oben gesehen hab, ich mag ehrlich gesagt gar nicht wissen, wie grantig das das wieder ist. Na, der versteckt sich da hinten hinterm Pfosten. Ich hab ihn vorher schon erlurt. Tu dich nicht an. Da schaut's mir so an, als dät's zum Boss gehen, hä? Müssen wir da zuerst wieder den ganzen Scheiß da clearen. Das ist ja voll lästig. Bürgerkleidung, Stats, God Mode, alle Waffen durch Wände gehen. Ja, nimmi. Ja, jetzt müssen wir resetten. Einmal aufleveln, resetten, das hilft sowieso nicht. Wir haben, glaub ich, also ich hoffe, ihr müsst mir jetzt nicht 1,5 Stunden beim Sterben zuschauen. Wenn er sich die da noch anschauen tät, dann tät er's wissen. Ja, ich mag mich aber nicht spoilern lassen, Mister Aldi. Muss ich durchlesen. Herr Aldi, merci dir. Kannst du dich noch an die Abkürzung vom letzten Mal erinnern, wo du zum fetten Viech gekommen bist? Ja, da bin ich grad hergekommen. Hau nieder den blöden Mongo. Andy One, merci für den Zwickel. Leon, merci für den Zwickel. Human Beyblade goes brrr. Merci. So, Stufenaufstieg. In was investieren wir? Ich hab keine. Stärke, hä? Stärke, Kraft, Geist. Was gibt denn mehr? Können wir ja rausfinden. Was gibt denn ein bissel mehr FP? Also Magiepunkte quasi. Glaube? Keine Energie? Geist wahrscheinlich. 280, das ist aber nicht der Teufel. Das ist aber nicht der Teufel. Du, dann nimm ich lieber Stärke. Bis wir von Haus aus auf 30 Stärke sind, das sagt der Stärke-Build, Alter. Stärke-Build. So, jetzt haben wir halt wieder da, gell? Jetzt haben wir halt wieder da und ich glaub, ich muss da rein. Ich glaub, ich muss da. Ah! Ah! Ja, das ist aber nicht nett, wenn ich aus der Haustür rausgehe, dass ich da schon über den Haufen geschossen werde. Ja, geh weiter, aber so. Lass es mir jetzt einmal probieren. Schauen wir einfach mal, was passiert. Okay, das geht nicht gut aus. Wollte ich gleich schon sagen. Oh. Okay. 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 Schleichi. Oh Gott. Mei, spring halt! Chill. Chill, chill. Oh Gott, was ist denn das? Oh Gott, was ist denn das? Sag. Das. Ich mag nicht wissen, was das ist. Holen wir mal die Wolf. Dann schauen wir mal. Ja, beizen noch gescheit an. Beizen noch gescheit. Ja, das mag ich. Oh, das ist ja gleich ein. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist der wütend. Wölfe, angreifen! Schon über die, passt schon. Geht schnell. Wölfis, du müsstest es erledigen. Alter, was ist mit dir? Alter, was ist denn mit dem los? Wie soll's denn? Also, Alter, da tät ich schon wieder 2 Stunden da sitzen. Ohne die Wölfe, Alter, fick die der anders. Aber man hat jetzt auch wieder. Aber er schaut mir so nach so einem Mini-Bösschen an, der nimmer respawnt, wenn man mal da war. Oh nein. Das ist nicht dein Ernst. Das ist halt nicht dein fucking Ernst, oder? Na. Das ist nicht dein Ernst. Mit die Wolfis eigentlich. Kemmen die schon? Ah, da ist e Gnade. Oh. Gnade! Hashtag First Try. Wo ist, richtig, richtig. W-Guy, absolut richtig. Flugbison, richtig. Odin und Colin Wauser, absolut richtig. Hashtag First Try, wer net mitmacht, schlägt sei, ja, schlägt sei Mieze. Sei Mieze. So, ich hab ganz dumpf, ich hab das ganz blöde Gefühl, dass da jetzt der Endboss von dem Dings kommt. Ich hoff, ihr habts auf was vorbereitet, nämlich 1 Stunde 10 Minuten lang ununterbrochen sterben. Ganz, ich hab's ins Thumbnail schon eingeschrieben, I have a very, very bad, oh ja, das schaut dermaßen nach Boss Arena aus, dass, oh mein Gott. Blitzdrachen-Talisman. Der macht wahrscheinlich gegen Blitzschaden net immun, aber. Ah. Turmhügel. Kann man da reiten? Ah. Ah, ah. I have a very bad feeling about this. Der Boss. Ah, das ist der Dicke. Haben wir halt den Dicken. Warum immer die Fetten? Ah, ich komm schon. Komm, komm, komm. Da. Nix da. Ist gut, ist gut. Ah, jetzt kommen se schon zu zweit. Mei, lass mich halt hin! Darf ich mich einmal bewegen? Du fetter Wichser! Ja, prügelt euch gegenseitig über den Haufen, das ist mir echt scheißegal, Alter. Echt scheißegal. Weißt du, die kommen doch noch. Oh, Alter, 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 Alter! Ich seh nix! Okay, er ist tot. War knapp, war knapp. Mal was trinken. Ach, der da hinten schießt da die ganze Zeit umeinander, okay. Nein. To your heart. Give me to your heart. Oh, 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 der schießt lieber den Dicken. Der schießt lieber den Dicken. Ich versteck mich. Ich versteck mich da. Hilft das was? Ja, hat was geholfen. Ich komm. Dicker Mann, ich komm. Tu dich nicht weh. Kriegen wir schon. Alter, den kriegen wir schon. Kartoffelstampfer. Du verdammter Kartoffel. Was ist mit dir? Du Kloppspaten, du. Bis du die neue Pfeil ausziehst, weil hau dir einen Popo. Hau dir einen Popo auf! Einen Popo, gehört! Oh, oh, schießt der in den Boden rein? Ich hab keine Ahnung. Gibt's eine in die Fersen rein. So. Oh, oh. War wieder nicht so schlau. Na! Na ja. Du holst damit gar nix aus! Du bist auch bloß riesengroß und sonst nix! Du Kloppspaten, du! Kriegt man den von dem immer? Oder ist das ein Zufallsdrop? Alter! Hab ich dicken Bogen, Alter! Alter! Haben wir mir eigentlich? Ah, jetzt haben wir auf dem Übergang da. Ich hab irgendwie das Gefühl, wir haben massivst falsch. Ich habe das Gefühl, da sin mer massiv falsch. Oder is da der Boss? Ich hab doch keine, mir gehn jetzt einfach da weiter, is ja scheißegal. Da war ich auf alle Fälle noch net. Ja. Das sin übrigens kleine Portale. Die porten die an einen anderen Ort. Ich schätz jetzt einmal, dass uns da umporten, weil wo darf's denn weitergehen? Hashtag First Try! Oh, einmal kurz eindampfen. Oh. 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 Hä? Oh, der hat uns ganz hintergeport. I have a very, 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 very bad feeling about this. Gibt's da keine Gnade? Da gibt's einen Vogel. Vogel? Mei, regst mich du was auf, du Drecksviech! Ja, Kruzifix, wie soll denn ich die da rubberdreschen? Da krieg ich gleich einen Schlaganfall, wie mich der scheiß Adler umbringt. Jetzt glaub ich's aber dann. Dann krieg ich a scheiß Falkenfeder. Schieb dir dei Feder in dein Arsch ei, du Kackvogel! Gut, die greifen mich net an, das weiß ich. Da schleichen wir uns jetzt an und zünden wir so. So schaut's aus. Back mit dem Scheiß. Backen. Spacken, du, also den gibt's da Loot, hab ich genau gesehen. Ah, hast einen Dreh. Du kannst auch einen Dreh haben. Au! Ha! Arschloch! Genau für den Scheiß hab ich mir das Magiezeug eingebildet. So, was gibt's jetzt so Tolles? Silberner Federtierfuß. Aha! Weiß ich nicht, was das ist, aber der goldene Federtierfuß, da kriegst du ein bissel mehr Runen pro getöteten Mob. Hinter mir Loot an der Seite, spreng ich. Da aber auch schon hin. Genau gesehen. Turmfalkenfeder, ja, da wird sauber rentiert. Hinter mir Loot an der Seite. Wo Loot an der Seite? Loot wo? Loot wo? Ich möcht mich übrigens nochmal aussprechen dazu, dieses Leveldesign von From Software ist absolut pornös. Ja, der Wahnsinn. Das ist der Wahnsinn. Wo spreng ich wo? Spreng ich? Spreng ich wo? Loot wo? Hinter mir an der Seite? Ich weiß nicht, da ist gelungen, Mann, glaub ich. Ich hab nie gesehen nix. Ich bin blind. Ich bin blind. Der silberne erhöht die Gegenstandsdroprate. Ah, okay. Ja, nice to know. Vor allem, wenn man bestimmte Items von bestimmte Mobs farmen will. Aber so weit bin ich noch nicht. Ich hab noch keinen brauchbaren Farmspot nicht gefunden, muss ich ganz ehrlich sagen. Ja, wird uns nichts anderes übrig bleiben, als dass wir jetzt da das Tierl aufmachen. Das ist aber ein großes Tierl. I have a very bad, very, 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 very bad feeling about this. Absolut fest verschlossen. Fuck my life. Bin ein bissel lost. Schaut mir so an, als müssten die Türme da brennen. Warum ich das weiß? In dem Untergrundgebiet, wo ich da war, da hat man was Ähnliches machen müssen. Und ich seh ja, dass da ein paar so Türme brennen und ein paar nicht. Hashtag Birger putzt dei Brühen. Ich seh kein Loot. Ja, ihr wollt's mich schon wieder trollen. Leute, ihr wollt's mich schon wieder trollen. Da wo die Falken. Ist gelungen worden. Neben Toten auf der Plattform ist Loot. Wo hab ich nix? Wo bin ich? Bringt's doch jetzt wieder bloß. Ah, da tatsächlich. Okay, halt mich mal. Halt mich mal. Es schaut mir so ein bissel an da, weil das Ding da brennt und dann brennt das und dann brennt wieder der Korn, aber wie zündet man die an? Ich hab bis jetzt noch keine so Mechanik. Ja, dann werden wir wieder zurück aus müssen können. Das wird uns nichts helfen, keine Ahnung. Wo kann's jetzt da noch weitergehen? Ich sag's euch, wie's ist, ich hab keine Ahnung. Turmschleier, Klippen, Kammer auf Torseite. Du musst zuerst einen Boss machen. Da ist kein Boss. Okay. Ja gut, das ist schon mal ein Fortschritt. Aber wo geht's jetzt? Gehen wir mal Sturmschleier Haupttor, gehen wir mal Sturmschleier Haupttor. Gehen wir mal Haupttor. Wo waren wir dann noch nicht? Also da, ne, mache mer mal Tag, wenn's finster is. Auf dem Boden is a Rinne, vielleicht muss ich ja da a Feier einschütten. Ja, solche Mechaniken, glaub ich, gibt's in Dark Souls net. Dass ma da irgendwas mit dem Feier anzünden muss, weil theoretisch, wenn ich jetzt den Feierzauber net hab, dann bin ich gefickt. Das is halt ein Blödsinn. Zeit vertreiben bis zum Mittag, so. Bei der großen Gegnermenge rechts hintere. Der großen Gegnermenge rechts hintere. Ah, da waren wir noch nicht. Ja, da hast du absolut vollkommen recht. Da gehen wir jetzt aber auch nicht nochmal durch die 5 Millionen Leute durch, sondern müssen wir nochmal zum Waldturm rauf. Das hilft uns nicht. Nochmal runterspringen, nochmal durch. Das hilft uns alles nichts. I'm sorry. Oder gibt's einen besseren Weg? Sturmschleier Klippen, ne? Kammer auf der Torseite, Turmbrücke von Limgrave. Gibt's einen besseren Weg da hin? Weiß ich nicht. Wahrscheinlich, wenn wir einfach durchspringen. Abkürzung. Ja, Mister Aldi, was für Abkürzung? Was für Abkürzung? Was für eine Abkürzung? Waffe leveln, Birger? Können wir uns. Können wir noch nicht. Glaube ich, hab ich zu wenig. Warte mal. Inventar. Warte mal, die Steine. So. Können wir noch nicht. Ich glaub, wir brauchen mal Level 2 Schmiedesteine. Hab ich zu wenig. Die mit dem Fahrstuhl. Mit dem Fahr. Vom letzten. Dann gehen wir doch nochmal. Gehen wir doch nochmal da rauf, weil da muss ich jetzt schon nachschauen, was der meint. Die weiß ich nämlich wirklich nimmer. Die mit dem. Ja, total falsch, da müssen wir. Wo das fette Viech war in dem Turm. Sagst du, was ist? Ich kann mich nicht mehr erinnern. Der einzige Fahrstuhl, den ich noch weiß, ist der da. Kommen wir einfach mal da oben und schauen wir, wo. Das ist der einzige, an den ich mich erinnert. Ah ja, da ist das fette Viech gewesen, das haben wir schon zusammendroschen, beziehungsweise zusammengeschießt. Das ist bloß noch die Frage, wo's da weitergegangen ist. Da muss ich mich jetzt kurz orientieren. Ah, nein, da. Ja. Bleib ich mit dem Hacke an der Wand hängen, ich glaub, dass ich spinn. Wieso ist da schon wieder Loot? Das haben wir doch schon wieder. Da waren wir doch letztes Mal schon. Da hab ich doch keine blutrote Kapuze gefunden. Was auch immer die blutrote Kapuze kann, aber ist ja jetzt halt wurscht. Aber ich erinnere mich schon grob, da irgendwo ist direkt der Hof. Ich erinnere mich. Jetzt sag ich nicht, ob ich, ich weiß bloß nimmer hundertprozentig genau wo. Ah, das war das andere Kammerl, das ist nicht richtig. Auch nicht richtig. Nochmal, müssen wir nochmal schauen. Der Herr Liermeier schreibt: Vom Waldturm durch die Tür, dann nicht den Vögeln, sondern rechts aufs Dach springen. Jetzt, glaub ich, hat's grad geklickt, ja. Hat grad geklickt. Sekunde. Sekunde. Gibt ja noch einen dritten Ausgang. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Gibt ja nicht bloß den da vorn. Und gibt ja da irgendwo auch noch einen. Da geht's zum Ding. Da oben geht's aus, oder? Schauen wir jetzt einfach einmal. Kasperl hinter mir, der kann mich jetzt einfach einmal. Gib den nicht einmal. Bin ich da einigermaßen richtig? Ich glaube, ich brauche ein bisschen Hilfe. Bin ich ein bisschen lost. Höchstchen, Tränen der Rührung auf meinem Gesicht. Birger nutzt Blockkonter. Bist du nicht seit Anfang an dabei, gell? Hab ich schon gesehen. Doch nicht. Ja. Holt wieder alle, der Klappspaten. Ich weiß nicht genau, was es ist. Aber da haben wir auch letztes Mal schon umeinander gerannt. Da haben wir doch auch schon letztes Mal umeinander gerannt. Chill. Chill, chill, chill. Eins nach dem anderen. Nimm den Fahrstuhl und dann im großen Raum ganz hinten rechts, dann bist bei dem Flammenwerfer-Spacken. Ich mag jetzt nimmer sagen, dass es Klick gemacht hat, weil das hab ich grad schon gemeint, aber ich glaub, ich weiß, was du meinst. Vor allem da gibt's ja noch einen Aufzug, der ganz furchtbar weit oben geht. Das heißt, wir haben da noch nicht fertig. Jetzt da. Nehmen wir mal einen Aufzug. Aufzug. Mister InProxy, am Sonntag kommt der Merch, oder? Ich krieg meinen morgen, dann werde ich das Motiv kontrollieren und gegebenenfalls anpassen. Und dann lass ich's euch wissen. Aber voraussichtlich Samstag oder Sonntag und allerspätestens am Montag ist er online. Versprochen. Und Gratis-Versandaktion hab ich auch schon draufgelegt. Ganz rechts hinten. Aber du meinst aber nicht da. Links, sorry, nicht, ich denk mir schon. Ja, ist ja nicht tragisch. Man kann sich da schon. Ja, ja, jetzt. Genau da wollte ich her. Exactly! Da wollte ich her. Da ist ja noch der Fette hinten. Den müssen wir auch noch töten. Arschloch. Hol mal dort gleich. Ja. Mei, die Dreckswand, Alter. Fick dich doch dann. Bitte nicht. Ja, was ist mit euch? Lol. Was ist mit euch? Komm. Bussi Bärli, Bussi Bärli. Eins, zwei, drei und aufs Maul und Front Step. Nice one. Oh shit. Nein, nicht pfeifen. Nicht über pfeifen, Kim. Bist stolz auf mich, Foxy? Ah, ab jetzt looten und der Konter. Ich hab lang nicht verstanden, was du meinst. Ich hab gar nicht gewusst, dass es die Mechanik gibt. Was tu ich denn jetzt da? Wo sind die Arschlöcher? Ah, ja. Ah, hopp. Die könnt drin. Mann, oh Mann. Einen nach dem anderen, Kinder. Die Frage ist jetzt bloß, jetzt schauen wir uns mal den Fetten da. Die droppen so schiefe Sachen, Alter. Ich mag die Runen halt aber nicht. Was war denn das? Aber ich muss wegmachen, weil ich glaub, der Fette da hinten, der ist auch schon wieder saugrantig. Ich glaub, dass der da hinten, der ist saugrantig. Aber was noch? Aber weißt du, so mit dem Deern, den lockt man in die Fastlane. Okay. Den lockt man mir in die Fastlane. Wölfe können wir auch beschwören, das ist auch nicht schlecht. Den tun wir jetzt auch noch weg, wenn wir schon dabei sind. Ja. Nochmal, Beinschutz der Verbannten, fast dasselbe. Ah, der schaut ungemütlich aus. Der schaut ungemütlich aus, aber mir kann man in die Fastlane. Was sagt ihr? Der wird uns gleich so herwassern, dass es zu spät ist. Jetzt holen wir mal die Wolf. Schauen wir mal, was los ist. Fuck. Dann müssen wir das machen. Wölfis? Uh, Spannung steigt, Spannung steigt, Spannung. Wo sin die Wölfis? Oh Gott. Wölfis, Angriff. Wölfi! Wölfi, Angriff! Angriff, bitte! Ich mag net weitergehen, weil ich weiß, was da wieder auf der Burg macht. Oh, er kommt. Der Dicke kommt! Oh Gott, der ist schnell! Oh Gott, der hat Hund dabei. Ja, fressen! Fressen die fetten Huren! Ich zünd ihn an! Das kannst du haben! Ah! Weg, weg, weg! Dringen! Die machen meine Wolf, meine Wolf machen in den Lauf. Oh, oh. Ah! Ah! Damit ich auch mal draufgehauen hab. Du fetter Penner, was hast du da? Was ist das für, was bist du für ein Ekel? Was ist das? Bäh. Hashtag präsentiere Loch. Schön. Wunderschön. Oh, da ist was gewesen. Was ist da? Warum leuchten das? Ja, okay, da waren wir noch nicht. Da waren wir auf alle Fälle noch nicht. Ich hab jetzt aber auch da keinen Bock, dass da irgendein Ritterdepp außerlurt und weiß das eh. Oh, die Wölfe verschwinden gleich wieder. Vielleicht aber. Da schaut's mich an, als müsste man umeinander balancieren und irgendwie oben da hängen Fledermäus. Was ist da wieder los? Ja. Oder es ist ein versteckter Platz, keine Ahnung. Oder da finden wir schon hier jetzt dann. Da finden wir schon, jetzt gehen wir erst mal da weiter. Irgendwo da muss ja noch eine Gnade sein. Da ist eine Gnade! Yay! Bitches! Easy! Ah, und das wird der Aufzug sein, der andere Aufzug sein, nehme ich an. Einmal rasten. Rasten, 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 ich muss rasten! Schauen wir mal. Aber so wie ich das Spiel kenn, geht's noch 2 Stunden weiter. Level Design 15 von 10. Da. Da kommen wir zum Hellebardenmann, da bin ich mir ziemlich sicher. Nicht von dieser Seite zu öffnen. Okay. Ja, okay. Schauen wir mal, wo der Aufzug hingeht, weil nicht, dass ich mich täusche und es geht da oben irgendwo weiter. Schauen wir mal, und wenn, dann hauen wir einen Hellebardenzepp schnell zusammen. Das ist wohl der berühmte Arschbohrer. Ja, ich hab auch das Gefühl. Mal schauen, da geht's gar nicht zum Hellebardenmann, das ist ein anderer Aufzug. Ich bin bloß ein Volldepp. Los. Oh Gott, ich hör da drin schon wieder jemanden gehen. Ich hör da drin schon wieder irgendjemand. So, los. I have a bad feeling about this. Bitte nicht, aber. Sind das Böse oder was ist denn mit denen da? Nehmen die was? Ja, mit Schlägern schon. Ah! Da kommt der große Bruder. Den hab ich schon einmal gefunden. Der war aber freundlich. Ich weiß nicht, was haben jetzt die da für ein Problem mit mir? Oh, oh. Ich habe das Gefühl, der Dicke. Halt ab. Oh, das ist jetzt träge. Oh, leck, der Topf! Der Topf goes brrr! Das ist der Original Death Counter. Ah! Alter! Was ist mit dir? Klar, Scherbe eines lebenden Gefäßes. Und irgendwas mit Fleischklops. Ich hab keine Ahnung, was das kann, aber werden wir rausfinden. Einen nach dem anderen. Einen nach dem anderen, schön brav zusammendreschen. Ich weiß nicht, warum ich die alle zusammendresch, ich weiß nicht, was es mir bringt, aber ich weiß nicht. Gesprungener Topf. Gesprungene Topf, Alter! Gesprungene Topf! Der Miwo schreibt, dere Birger, sag ich, dere Miwo. Bin grad ein bissel im Erkunden. Oh, da unten ist noch mehr, genau. So, jetzt hagelt's aber die Gnaden hier. Schauen wir aber zuerst, da hinten gibt's Loot, ich hab's genau gesehen. Da hinten gibt's Loot, außerdem haben wir schon wieder 10.000 Runen. Gehen wir noch mehr Level machen, wenn's pressiert. Ah, mein Kukiri. Na, Kukri. Was immer Kukri ist. Schwerter halt wahrscheinlich, Birger, du Trottel. Wo kann man außerluren? Da gibt's. Ja, ich bin mir sicher, dass da noch den einen oder anderen versteckten Weg, vor allem da oben über die Dächer irgendwo gibt, den wir nicht gefunden haben und der auch überhaupt nicht offensichtlich ist. Bin mir nicht so ganz sicher. Diese Herbeirufungsreserve ist jetzt aktiv. Kann mir jemand sagen, was das genau tut? Also ich weiß, dass ich da wieder aufwach, wenn ich stirb, aber was kann das dann? Weil 5 Meter weiter ist eine Gnade. Ist für Koop. Ach so. Ja, kann ich sowieso nicht, ich spiel offline. Aufgrund von FPS-Lock kann ich leider offline nicht spielen. Was auch ein bisschen ein Nachteil ist, muss ich ganz ehrlich sagen, weil es We're gonna die. What? Damit werden Summons näher zu dir. Ah, okay. Ah, Dark Souls-Spieler wissen, was dieser goldene Nebel bedeutet. Ich wünsch euch jetzt die nächste Dreiviertelstunde sehr viel Spaß. Aber vorher levelt man noch ein Level auf. Damit nichts passiert. Jetzt pass auf. Wie viel brauchen wir? 2600. Ich glaub, wir haben einen Haufen so goldene Runen aufgeklappt. Ja, jetzt hab ich gesagt 2600. Jetzt haben wir 600. Und ich weiß aber nicht, wie viel das die bringen auswendig. Um zwei. 800. Und dann Ja, schauen wir mal, was der erste Boss kann. Ja, also das ist der erste, für mich ist der erste richtige Boss. Ist das der erste Boss, oder? Oder gibt's vorher nur einen ersten? Weil sonst sind wir jetzt beim zweiten und den ersten hab ich einfach. Weiß es auch nicht. Weiß es auch nicht. Status, wir brauchen zwei, ja, einen 800er müssen wir noch fressen. Ja, den leist ich mir jetzt. Obwohl ich's eigentlich ungern tue, aber ist ja wurscht. So, Kinder, prepare for battle! Margit vielleicht, wenn's das zählen willst. Ja, doch. Ja, doch, die zählt schon als Boss. Als der erste richtige Story-Boss, find ich schon. Find ich schon. So, Stärke 30. Da können wir immer noch nicht. Warum nicht? Ach, das war wieder. Ich bin ja sehr ein Mongo. Ich bin ein Depp! Brudi, ich bin ein Depp! Ah, eine jetzt, das ist eh wurscht. Zählt Margret nicht. Jo, jo. Da habt ihr recht, die Damen und Herren. Dann ist das da der zweite Boss, ja. Und hab aber so ein bisschen das Gefühl, das ist der erste richtige Story-Boss. So irgendwie. Hab ich so das Gefühl. Also der erste richtige, richtige Boss. Weil die Margit war ja mehr so der Noobfilter. Der mir auch am Anfang aufs Maul gegeben hat, natürlich. Weil ganz ehrlich, du, wenn du das Moveset nicht kennst, braucht mir keiner verzählen, dass da jemand hingeht und den First Try macht. Braucht mir einfach keiner verzählen. Einer von einer Million. Ja, Kinder! Let the show begin. Zeit bis zum biologischen Tourette-Anfall, 6 Minuten. Cutscene. Mighty dragon. Thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Na, bitte nicht fliegen oder irgend so ein Scheiß, bitte nicht. Well. Weil ich Margret umgebracht hab. Hast du auch schon wieder fünf, du hast auch 25 Arme. Ja, geil. Ach. Playing as a lord. I command thee. Warum eine große Hacke haben, wenn man zwei haben kann? Lord of all that is golden. Ah, fuck off. Ah, unangenehm. Ja, schauen wir erst einmal an. Ohne Wölfe, ohne alles. Schauen wir einfach mal, was da die Movesets sind. Ich gehe mal schwerstens von mindestens zwei. Ja, ja, ja. Ich seh mich halt nicht! Bisschen Zeit lassen, Zeit lassen. Mal schauen, mal schauen, mal schauen, mal schauen. Ja, wie lang ziehst? Ja, einfach mal das Moveset anschauen. Alter, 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 Alter. Das stinkt noch Wick. Ja, das hab ich mir fast gedacht. Ja, der ist fies. Der ist auch fies, weil er so lang in der Luft ist. Ja. Spring weg, du Idiot! Oh, oh. Oh, oh, oh. Was ist? Ich hab mir schon gedacht, dass das nicht, das ist niemals. Das ist niemals alles, das hab ich mir schon gedacht. Oh Gott, was kommt? Hat das jetzt einen Arm abgehaut? Dadurch wird man nicht stärker, da wird man schwächer. Ich weiß nicht, ob ich es ihm erklären soll oder nicht, aber ich halt lieber mal mein Maul. Truest of dragons. Lend me thy strength. Oh, oh, na. Oh, na. Na, bitte nicht zwei. Nicht, nicht. Hat jetzt einen Drachenkopf als Arm? Ja, toll! Ja, Alter. Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Gott! Ja, wie soll's denn da schon wieder gegangen schon wieder? Wie soll's denn da ausweichen? Ah! Ah! Ja. Ja. Na, weg! Weg, du greedy Trottel! Na! Oh! Au! Autschen! Autschen! Ja, Alter, wegspringen darf ich aber schon noch, gell? Was passiert jetzt so? First try, du Wichser. Voll fressen! Na, ja, wie soll's denn da wegkommen? Ja, ist gut. Ja, ist gut. Ja. Nicht greedy werden. Doch greedy werden! Ja, first try, bitch. Tschaußen, Alter. Kann ich dir genau sagen, warum, der war nicht einfach, brauchen wir nicht schmatzen. Ohne Wave hätt ich nicht geschafft. Wär ich jetzt draufgegangen. Aber er wär machbar gewesen. Sag ich dir aber ganz genau, warum. Weil ich wahrscheinlich 25 Level drüber bin. den man da eigentlich hat. Und dann musst du den viel länger, also viel öfter hitten, als ich das jetzt da hab. Mei Waffen hat mindestens drei Level oder wenn net sogar vier Level zu viel. Ich hab 15 Level mindestens zu viel. Aber trotzdem, hey, first try is fucking first try, bitch! Mag ich nix hören. Da hast du normal so Stufe 25 umeinander. Also ich bin ganz legit in die Dinge reingekommen, da war ich so 20, 25. Kann mir gut vorstellen, dass du da drin dann 25, 30 bist und ich bin dann jetzt 45 oder irgend so. Aber trotzdem mag ich behaupten, die erste Phase war für das, dass ich absolut keine Ahnung net gehabt hab, halbwegs flawless gespielt. Gell? Der Herr Geugel schreibt: Wo hast denn du so viel gelevelt? Ich spiel offstream die Open World. Ja, also ich spiel die Story-Bosse und Story-Dungeons und so weiter, spiel ich im Stream. Und weil es sonst ewig dauern tät und ich halt das auch net auf, wenn wir bloß einmal in der Woch spielen, oder wenn ich bloß einmal in der Woch spiel, darum spiel ich offstream quasi, wie soll ich sagen, in der Open World. Ja, die kleinen Mini-Bosse und Items suchen und so weiter und so weiter. Aber ich glaub, das war ganz stabil. War trotzdem ganz stabil. Die erste Phase zumindest. In der zweiten hätt er mich gefickt, sag ich dir, wie's is. Echo des Verpflanzten. Okay. Und wir haben 20.000 Runen gekriegt für den Typen. Ja, easy, Alter. Aber geiler Boss. Geiler Boss, ja, das ist genau, schau dir das ganze Artwork von dem Ding. Alles da rundrum. Alles. Das Leveldesign ist einfach fucking 12 von 10. Der Boss, auch super geil und ist, trust me, der ist wahrscheinlich bockschwer, wenn du auf Level 20 oder 25 bist. Nochmal, ich bin halt auf Level 47. Ich bin halt mindestens 20 Level drüber. Es hat net recht viel mit Pro-Gamer zu tun, ich hab halt offstream einfach weitergelevelt. Aber trotzdem geil. Und absolut machbar. Auch mit 20 Level weniger. Aber da tust du dich halt natürlich härter. Natürlich. Ups! Grind it till you make it. Hashtag tot ist tot. Hast du allerdings recht. Das ist übrigens das ganze Gejammer von den Leuten, ich brauch mal einen leichten Schwierigkeitsgrad. Das ist das erste Souls-Game, wo du theoretisch einen leichteren Schwierigkeitsgrad hast, weil wenn du irgendwo nicht weiterkommst, gehst du einfach woanders hin und levelst. Das hat's in Dark Souls-Spiele, wenn man's genau nimmt, auch gegeben, aber nicht so. So, gleich mal Level aufsteigen. Wo buttert man ein? Wo buttert man ein? Stufe, Stufe, Stufe. Geist. Geist bringen wir auf 15. Sag ich dir, was ist, damit wir ein bisschen mehr zaubern können. Das passt. Wir haben da jetzt auf alle Fälle was gekriegt. Auf alle Fälle haben wir jetzt da zwei Items gekriegt, da wo ich gar nicht, das sind nicht Boss-Items. Da weiß ich von Dark Souls, dass du dir mit denen normalerweise Waffen kaufen kannst, und zwar die Waffen von die Bosse oder Rüstungen von die Bosse oder irgendwie sowas. Objekteffekt. Nehmt mit Hilfe einer Fingerleserin die Macht des Namensgebers in euch auf. Ah, das sind NPCs bei mir in der Heimatbase, nennen wir's einmal so. In der Tafelrundfeste, richtig, Herr Gamerbazi. Und dann schaltet das quasi neue Optionen frei, was du kaufen kannst. Ich weiß halt nicht, was es ist. Ich mein, ist eh klar, so weit war ich ja noch nie. Ja, und was war das andere? Das war irgend so eine komische, was auch immer das war, keine Ahnung, schalten wir mal durch. Ich hab übrigens auch ein paar andere Dinge noch gefunden. So Geister zum Beschwören. Aber ich bin noch unentschlossen, ob ich diese Skelettmilizen haben möcht oder die Wölfe. Ja, die Wölfe haben jetzt richtig gut ausgehalten. Und die Skelette stehen nämlich wieder auf, wenn sie sterben. Das ist schon auch ganz geil, aber sie sind halt sau langsam. Deswegen mag ich die Wölfe eigentlich. Aber gut. Der Strife schreibt: Ich bin jetzt kurz vorm Endboss und kann nur sagen, Game of the Year, Hack, freu dich drauf und genieß es. Mister Strife, werd ich tun. Ich hab auch noch nicht angefangen, dass ich's vollkommen durchsuchtel. Wie gesagt, ich hab seit dem Wochenende nimmer gespielt. Weil ich's eben nicht wegsuchten möcht. Also bis jetzt, keine Ahnung. Für mich ist es Dark Souls 4 in einer Open World. Ob da jetzt Elden Ring draufsteht oder nicht, ist scheißegal. So, jetzt durchsuchen wir das da noch ein bisschen, ob's da noch nicht noch irgendwas Tolles gibt vielleicht. Weil in der Boss Arena hat's eigentlich noch nie irgendwie irgendwas gegeben. Aber wer weiß, was sie sich einfallen haben lassen. Jetzt hab ich irgendjemanden übersehen. Schaffleck, merci für den Fünfer. Guten Abend, Grüße aus Franken. Auch wieder am Start. Gab es schon Zerpimmelung? Ich hoff, du warst grad nicht da. Du musst 10 Minuten zurücklaufen lassen. Wir haben grad den ersten richtigen Story-Boss nach der Margit getötet. Was mir jetzt ein bisschen... Da vorne los. Alter, stiefelt der jemand? Was ist denn der? Der Bäser? Das is kein Bäser, was tut denn der? Was für ein erbärmlicher Abklatsch eines Fürsten ihr wart. Feige bis ins Mark. Oh, da liegt sein Kopf. Craven to the bone. Mich so herumzuschubsen, nach all der Verpflanzerei. Und was habt ihr jetzt davon? Er stiefelt seinen Kopf schon hin. Mich einfach so von oben herab behandeln. Godric, elende, schleimige Kröte. Fühlt, fühlt, fühlt meinen Zorn. War's das? War das dei Ansage? War das dei Ansage? Ich bin mir nicht sicher, ob ich den umbringen soll. Ja, man kann ihn nicht umbringen. Der Hellebarde, bitte gib mir so Hellebarde. Ja, gut. Weiter geht's. Der Foxler schreibt, dann kannst du embern, entspricht 40 Level-Ups. Was, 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 was? Jetzt ab zum Turm von vorher, große Rune aktivieren. Dann kannst du embern, entspricht 40 Level-Ups. Ach, das war die große Bruck da oben. Ja, stimmt. War jetzt, ja, da hätt ich jetzt wieder nicht dran gedacht, aber gut. Jetzt gehen wir mal da weiter. Oh, I fucking love this game. Völlig zu Recht löst dieses Spiel einen Hype aus. Keine Ahnung. Und jeder, leider geht mit einem Hype auch einher. Was haben wir da jetzt? Wehe, da kommt jetzt nochmal irgend so ein Zipfeladam. Mag nicht sterben jetzt. Ja, wobei es wurscht ist, wir haben eh gleich uplevelt. Das kann man mit Sicherheit anschauen. Was kann das? Look at me! I am the king now! Ist das sein Thron oder was? Oder haben die recht viel geholfen? Oh, so hat er früher ausgeschaut, oder wie? Was ist denn passiert mit ihm? Wolf hinten dabei. Kann mein Schädel auf alle Fälle nicht heben, also kann man da nicht schlägern, oder was? Was tu ich jetzt da? Gibt's da was? Zeig zusammenhupfen. Kannst du mal die Alte zusammenhupfen? Kann man auch mal schnell schauen, was für Rüstungsteile das wir gekriegt haben in dem Durchgang jetzt da. Warte mal, haben wir grad den ersten Boss first getried? Muss ich lachen. Waren wir zwar overlevelt, aber ist ja wurscht. Oh, da geht's wieder. Nur geht's wieder in die nächsten Katakomben runter, oder was? Es gibt auf alle Fälle in dem Schloss noch ein Gebiet, da wo wir noch nicht waren, da wo ich gesagt hab, da wo man runterspringen muss irgendwo. Oh Gott, was kommt denn jetzt? Leck mich bloß am Arsch. Runterspringen. Sprinten. Jetzt. Solange es eine Leiter gibt, ist alles gut. Andro schreibt, da vergessen. Was hab ich vergessen? Musst du schreiben, was ich vergessen hab. Dann geh ich vielleicht. Da ein Hintereingang. Das möchtst mich verarschen. Was haben wir da? Wer bist denn du? Du? Ja? Jungfer. Eure Jungfer, wo seid ihr? Bitte nehmt meine Trauben. Chabriti-Traube. Alles klärchen. Da noch vergessen? Alter, es tut mir leid, wo? Sandro! Ah! Bei der Statue mit dem Leuchti, Troll anlocken. Was, was, was? Bei der Statue, das war vor 20 Minuten, Alter. Glaubst du, ich weiß jetzt noch, bei der Statue mit dem Leuchti, Troll anlocken? Ah, der muss da draufhauen. Ausprobieren. Ah, ja, ja, hab die schon, ich hör die schon trapsen. Wo haben wir denn da jetzt eigentlich? Gehen wir da hinten am Schloss rein. Da wart man halt gleich da reingegangen und hätten wir von hinten geschlagen. Was um alles in der Welt? Wo haben wir? Ah, jetzt haben wir, ach gut, wir haben am Ende, okay. So, warum hab ich jetzt da schon eine Gnade heraus? Alter, wie geil. Geil ist, ja. Da war ich schon. Da vorne an dem goldenen Ding. Und da links ist ein Tor, an dem ich einfach vorbeigelaufen bin. Da ist einfach der Endboss. Oder wie verstehe ich das? Aber da wird man nicht hinkommen. Das ist ja, war ein Kass. Das war einfach ein Kass. Ja, da sind Schmiedesteine drin, wichtiger Loot. Ah ja, stimmt. Schmiedesteine kann man mitnehmen. Ja, das schauen wir uns schnell an. Was war das für Leuchtfeuer? Ich nenn's jetzt einfach einmal Leuchtfeuer. Abgelegene Zelle kann's gewesen sein. Können wir vielleicht von hinten auf den Kopf aufspringen. Und Wolf können wir auch holen. Scheiß der Hund. Hashtag Map! Spätestens 9:30. Ja, wir können schon noch ein bisschen umeinander schleichen, Kinder. Können wir schon noch, jetzt, warte mal, dann machen wir jetzt zuerst noch schnell so. Ich mag aber nicht in der Finstern spielen. Leute, was ist? Außerdem ist für euch die Videoqualität auch besser, wenn's hell ist. Klingt jetzt bescheuert, aber es ist in DayZ ja genau das Gleiche. Und da schaut auch alles ziemlich gleich aus. Ja, alles Steinmauern und Kass und Klump. Gehen wir da einmal zurück aus. Da, wo der Aufzug ist, da ist der Troll mit dem Hund. Kann ich da net aa einfach die 5 Meter zurück auslaufen? Müsst eigentlich aa gehen, oder? Direkt da draußen. Da is ja der Aufzug, oder net? Ja, ja. Aber vielleicht gibt's ja a Gnade, die natter dran is, aber das sehen wir gleich. Es gibt auf alle Fälle ein Eck da irgendwo, da wo man noch runnerkommt. Ich hab's genau gesehen und da kommt man nur irgendwie über Dächer oder. Ach, da gibt's a andere Gnade. Was is denn das für? Am Ort der Gnade rasten. Rasten. Da, das da. Genau das da mein ich. Da, nur nicht von dieser Seite zu öffnen. Das sind dann sicher die Teile, da werd ich dann wahrscheinlich aa anfangen, dass ich Videos anschau. Weil das findest halt einfach net. Gehen wir mal da her, kommen wir da. Achso, der Hund wird grantig, aber der Dicke net. Ei, du Mistviech. Ja, is gut! Für was halten ihr Schädel in Tee, hä? Ach, Kim. Hey, für was halten? Bringt mir jetzt das Viech? Is das dein Ernst? Wie lästig. Wie lästig. Weißt, dann am Boss First Try, dann kommt der Wolf und fickt mich. Nein. Nein, leckst mir jetzt am Arsch, du Drecksviech! Müssen wir einen Troll da hinlocken. Trollmann, follow me. Da geh her. Da hin. Ja, ja. Trollmann. Ja. Na, Wolf, was tut der? Net! Lass net hauen! Geh her, da. Da geh her. Na, okay, vielleicht war Wolf beschwören gar net so schlau. Lass ma mal einfach nur den Wolf kämpfen und schauen ma, was passiert. Vielleicht muss man den gar net. Kann man da net übel nehmen, die Hund sind extrem gemein. Die haben ein ziemlich gemeines Moveset, um ehrlich zu sein. Ja! Wieso haut er, der haut eh drauf? Jetzt haut er drauf! Er haut eh drauf, warum haut er net drauf? Er steht einfach drauf. Schau dir meine mächtigen Wölfe, Alter, das is ein Wahnsinn. Das is ein Wahnsinn, die machen den einfach allein. Alter, die machen den einfach allein. Die können da nix. Ja, ja, der hat doch jetzt da mehrmals draufgehauen. Oder muss er mit einem bestimmten Schlag draufhauen? Ja gut, dann müssen wir nochmal. Das hilft uns nix, Kinder, müssen wir nochmal. Da kommen später noch gemeinere. Ja, das Gefühl hab ich auch. Foxy! Der kleine Scheißer ist nicht der Troll, du brauchst den Riesen auf der Treppe. Paar Mal ums. Ach so. Aber der hat jetzt eigentlich schon ausgeschaut wie ein Troll, ne? Da hinten liegt auch noch ein Loot oben drin. Ich hab's ja genau gesehen, ne? Shit, da. Oh shit. Ei, diese Drecksvögel! Ah, da kannst du umeinander fliegen, du Mongo. Gehst mir ja mal gar net auf den Sack, du Mistviech. So, da haben wir ja quasi auch noch net weitergegangen, oder? Also, wenn ich das, also. Auf halbem Weg der 100. Nein, Kamera, what the fuck? Oh nein, nein, net die Fassel. Ah, Kamera, was tust denn? Nein, stirb halt. Alter, was tut denn die Kamera? You spin my head right around, right around. Rutzenalfeier, Alter. Birger ist gleich Human Aimbot. Ja, oder Human Nixbot. Du bist der Allerlustigste. Wow. Er hat auf alle Fälle keinen Aimbot, die arme Sau. Beim South Connect. So, was kimmt dann da jetzt eigentlich gleich wieder? Da kimmt aa en Haufe Loot, ja. Da geht's obe in e Loch. Da steht doch jetzt wieder mit Sicherheit irgendjemand irgendwo oben am Dach und schießt mit seinem Scheiß runner, oder? Da is so viel Fläche. Ah, da is der Dicke. Den müssen wir draufhauen lassen. Oh, goldene Saat. Und das is zum Viecher aufwerten da. Aha! Ja gut, bevor wir den Idioten da holen, gehen wir aber noch da schnell rein. Zwei Vögel plus Hund, größer gleich Boss. Ja! Is er! Offensichtlich! Ja, da schon hin haben wir schon Loot gefunden. Schmiedestein! Easy! Und sonst gibt's aber da nix. Außer man kann von da herin wieder den Dicken da trollen wahrscheinlich. Den Dicken trollen! Jetzt, was is mit dir? Kommst du? Hey, Chekov, los, los! Hoppidi bopp! Oh Gott, der schaut schon wieder so wütend aus. Kommst du? Ja, oh, ich halt schon mal. Bin schon fort. Tu den nicht ab, ich bin schon fort. Tu den nicht ab, ich bin schon fort. Ah, da geht noch e Treppe auf, die darf man nicht vergessen, die schauen wir uns auch noch an. Ja, was is mit dir? Kommst du, oder was? Oh, der is aber schnell, der Teufel. Da hat er e Schwert. Ah! Nein, der Troll is auch da! Nein, was tu ich? Ah, der Troll! Oh mein Gott, we're gonna die. Was? Ih, was is mit dir? Hey, Fettsack! Hopp, hopp! Gib's jetzt du einmal! Ah! Ah! Okay. Ja, ja. Ja, ja, ja. Dicker Mann. Ah, dicker Mann. Du schlagst jetzt einfach den Troll. Können wir uns da drauf einigen? Das war voll super. Kommst du? Ah, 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 ganz schlecht. Ah, dumme Idee, Birger. Nein, der war immer. Ah, ah, ah. Hau das Ding zusammen. Trollmann! Ah, Scheiße! Ah, Scheiße! Ah, Scheiße! A lot of Scheiße, au! Ein in den Arsch! Ah, ah. Ja, hau den Fetten zusammen, das is gut. Fetten zusammen! Gib, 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 gib! Ja, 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 ja! Hau zu! Ja! Au! Ich hab's gesehen! Ja! Sehr gut! Ich nimm das und hau ab! Okay, bye! Aber die Runen hol ich mir noch. Denk dir nix, Alter, die Runen hol ich mir noch. Tu dir mal nicht runter. Oh, ich geh lieber. Oh, ja, ja, is gut. Gut. Meister, Meister Eder. Erst einmal Backstab, du Fettsack! Ah! Okay. Was ich dir sag? Ah, ich kann keine Wölfe beschwören. Ah, ah, ah. Lass mich! Nein, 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 nein! Nein, nein, böse! Ja, bist gegen die Wand charged, du Mongo. Gibst einen Fireball ins Gesicht. Fire to your face! Bra! Bra! Ja, wo kann ich jetzt draufhauen? Weiß ich nicht! Hacke to your face, du Spacko! Ah! Ah! Klarer Fall von mehr Dusel als Verstand, meine Freunde. Ja, easy. Ja, es war geplant. Mir kann Ton nicht hören. GG, easy noob slash dance, motherfucker. So, weiter geht's. Da hab ich noch eine Treppe entdeckt auf meiner kuriosen Reise ins Zauberland. Ah, siehst du, da is Loot. Und der Spacko, einen Spacko haben wir auch da, den hab ich schon gesehen. Ah, du bist der Dicke, ich weiß. Dann Scheißdreck, du Trottel. Wie geil, dass er gegen die Wand charged, Alter. Da, oh, noch ein Schmiedestein, easy. So, da hinten haben wir auch noch was gesehen, aber ich mag jetzt da nicht nochmal durch die Idioten da durch, vielleicht können wir uns durchschleichen. Mir schießt mir das ganze Spiel einfach. Ja, mir lassen mir die Fetten einfach sich gegenseitig verprügeln. Das ist mein Plan. Absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. Ton nicht hören. So, den Backstab-Match schnell. Dann können wir fast noch mehr Level auf. Oh. Ah, Items, auch wenn ich es nicht hernehme, freu ich mich doch, wenn ich welche finde. So, okay, da hat was droppt, da hat was droppt. Da hat was droppt. Sag ich denn. Tulpen der Verbannten. Hört sich gut an. Hört sich gut an. Ja gut, dann war unser Job hier erledigt. Ich mach mich jetzt nicht auf die Suche nach diesem Geheimgang da hinten. Da gibt's auf alle Fälle noch was. Da werde ich mich offstream einmal damit beschäftigen. Wir gehen jetzt zu dem großen Tor. Das schauen wir uns noch. Das sag ich. Der Herr Koller schreibt: „Hi, endlich da.“ Und sag ich, ja, grüß Gott, Zeit is worn, du. Zeit is worn. Da müssen wir, glaub ich, da her, oder? Turmbrücke von Limgrave. Und da müssen wir mit dem Portal da um. Ich hoff, dass die dicken Dinger nimmer da sind. Dicke Dinger. Da hätten se sich aber aa Gnade hiebauen kennen, da ganz am Ende von derer langer Bruck. So gnädig hätten se sei kennen. So, rost mer. Rosen, rosen, rosen. Oh na, han da die Riesen wieder da. Oh na. Oh na. Naja, und dann gehn mer zu. Kriegen mer schon. Oh, die stehn einfach so. Grüß dich, taugt der Elden Ring? Elden Ring taugt mer sogar sehr. Lass mer den einmal. Oh nein, der zweite kommt sowieso. Aber lass mer ihn trotzdem da her. Lass mer ihn einmal da her. Dicker Mann, geh mal her, damit der Bogensepp da hinten. Ah, scheiße, der steht sowieso auf. Spitzenmäßig getimt, Birger. Spitzenmäßig. Bin stolz. Lass die, weißt du was? Bogenmann, gehst einmal. Gehst einmal sauber viere und nuss einmal da einen, nuss einmal da einen. Nuss, nuss her, komm. Autsch. Ja, genau, das mein ich. Ah! Du Kloppspatz, du! Easy! Au! Au! Da, schieß den annern aa auffa, komm. Wir trollen mer das ganze Spiel lang, Leut. Das ganze Spiel wird nur getrollt. Komm, schieß ihm en Pfeil in den Arsch. Easy peasy. Kriegst du mei Hacke ins Herz. Peng, peng. Oh, der hat aber en großen Pfeil drin. Oder, ah, der is ja gar nicht hie. Ah, ah, ah. Gibt's doch nicht, aufs Fussi! Hacke to your Fussi! Ja, ich hab schon gesehen, dass er schießt. Ah, jetzt müssen wir ihn da hinten nochmal zusammenhauen. Da hätten se schon a Gnade hiekennen, Alter. Los, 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 los. Gas, Gas, Gazastreifen. Gazastreifen! Ja, du dicker Trottel, schieß nochmal. Bist du offensichtlich eh a Blinder, is eh wurscht. Hopp, schieß. Troll the game. Totally trolled. Gibt's a Fussi! Der tut wieder stampfen, ne? Du stampfst überhaupt nix! Du Arschloch, du bist zusammengekackt! Gnadenloses Cheesing, Alter. Best Game ever. So, weiter geht's. Da is er gekommen jetzt, da hätt ma schon a scheiß Gnade hintere bauen kennen. Muss ich da jetzt jedes Mal hintere rennen, wenn ich stirb, oder was? Los geht's. Mister Zech schreibt, der is so unerrater. Was? Was is unerrater? Weiß ich nicht. Sandro! Bei Lennes Turm, Kelly, gibt's a Kugel Runenfarmen. Lennes Turm, ich weiß nicht, wo Lennes Turm is. Ich sag das, was. Oh. Is jetzt das da? Ich hoff, dass die Tür jetzt aufgeht, nachdem wir en Boss umgehaut haben. Keine Ahnung. Oder muss ich zuerst nochmal wieder irgendwas aktivieren? Heiliger Turm von Limgrave. Jetzt aber, jetzt aber. Oh, jetzt passen Sie mal. Man kann man schon wieder aufleveln. Schon. Wo kommen die ganzen Runen her, Alter? Haben wir jetzt da mal schnell so ein, oh nein, das schaut auch schon wieder so nach eisigem Bosskampf aus. Was ist los, mi? Was ist das los, mi? Ich bin da jetzt, ich mag nicht sterben jetzt. Ich hab so schön viele Runen. Ich weiß schon für die, was? Was ist da? Was ist da? Da was hinten. Da was hinten. Ich hab Angst. Ich hab ein bisschen Angst. Keine Ahnung, wo wir da sind. Wir haben jetzt da quasi ganz außen auf der langen Brücke. Die schau ich schon seit 25 Stunden Playtime. Oder wie viel Playtime hab ich denn überhaupt? Ich weiß nicht, 20, 25 Stunden. Wir fahren jetzt einfach. Mit Sicherheit, wollte ich grad sagen, ein Aufzug. Bitte nicht sterben, bitte nicht sterben, bitte nicht sterben, nicht sterben. Sandro! Ich weiß nicht, wo Lennes Turm ist. Ich sag das, wahrscheinlich steh ich grad drin und weiß nicht, aber weiß es eben. Sonst ein bisschen Aussicht. Ja, wie weit geht's denn da auf? Forever and ever, oder was? Forever and ever. Gazastreifen. Gibt's da herum a Gnade? Ja, da gibt's a Gnade. Ist das a Gnade? Ich hab keine Ahnung. Ich hoffe, es ist. Was du jetzt da herum die Aussicht genießen? Gnaden? Abgnaden? Gleich mal Level up. Gleich mal. Das ist eigentlich rechts oben an der Map. Ach so, zum Runenfarmen. Ah, warte mal. Da war ich wahrscheinlich sogar schon, weil ich irgendwo a Kisten aufgemacht hab. Ja gut, es geht noch weiter rechts auffi, gell? Ja, es geht noch weiter rechts auffi. Da war ich dann wahrscheinlich doch noch net. Also das weiter wie rechts bin ich noch net kemmen, um ehrlich zu sein. Ich kannt auf alle Fälle dann langsam einmal Tipps brauchen, was der nächste, ich nenn's jetzt einfach einmal Dungeon is. Ja, so wie jetzt das Schloss Stormveil, Stormveil, keine Ahnung. Levelt ma mal ab. Hashtag Map, Selbstspieler, das hast du richtig gut erkannt. Stufenaufstieg. Da brauchen ma 13,9. Naja. Da hau ich mir jetzt aber keine Runen. Haben ma da schon? Is das da der Fingerzeig, wo ma jetzt hin müssen, oder is das da herinten quasi? Wo ich jetzt blau markiert hab. Ungefähr. Die Akademie im Sumpf is das zweite eigentlich. Da war ich schon. Da war ich schon. Da is ein riesengroß blaues Tor und ich weiß net, wie ma reikommt. Wahrscheinlich aber, nachdem ma den ersten Boss umgehaut hat oder so, oder keine Ahnung. Der nächste is, brauchst zwei komplette Medaillons. Also das Ding im See auf der linken Seite der Map. Das da. Oder? Ich nemm mal an, das is die Akademie. Da war ich schon. Südtor von Raya Lucaria. Da geht so ein Weg da auf oder irgendwo. Und da is dann aber zu. Also da bin ich net reingekommen. Geht die Tür jetzt auf quasi, wenn ich einen Boss umgehaut hab? Weiß das jemand? Is aber auch net wichtig, das kann ich nachschauen, wenn's is. Ah, aber versprochen, ich spoilere mich selbst natürlich nicht durch die Akademie durch, ich bin ja net behindert. Brauchst einen Schlüssel. Ja gut, was ich jetzt dann auf alle Fälle offstream einmal tun werd, is mit die NPCs schmatzen, mal schauen, was ich mit die Items alles machen muss und so weiter und so fort. Und vielleicht komm ich halt dann selber drauf. Gott, was is. Ah, okay. Was für ein Viech da steht, das Viech jetzt auf und bringt mich um, ne? Was hat denn das? Fingern, oder? Art Design von dem Spiel is einfach fucking unerreicht, Alter. Da kannst du sagen, was du willst, was auch immer das da is, aber ich glaub, es sind Fingern. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was. Kraft einer großen Rune wiederherstellen. Gotreks große Rune, für die haben wir gekommen. Wir haben eine Errungenschaft für Steam freigeschaltet. Große Rune. Ich glaub, du kriegst halt von jedem so einem Boss kriegst so eine große Rune. Und dann baust du deinen Elden Ring wieder zusammen und bist der Chef. Das is the story in a nutshell. Ja. Dann tät ich sagen. Sonst hab ich eigentlich nix, was ich jetzt halt noch auf die Schnelle herzeigen kann. Ich hab da herunten, weiß ich, da bei dem Baum da, niederer Erdenbaum, da is auch so ein Baum, der Baumbart-Boss, der is ziemlich böse. Der is ziemlich böse. Und ich glaub, da links oben auch. Aber irgendwo hab ich schon einen umgebracht. Ja, doch, da hab ich schon einen umgebracht. Den mit dem grün markierten Ding, den hab ich schon umgebracht. Ja, dann gehen wir mal zurück in die große Tafel. Schauen wir mal. Du kannst jeden Händler töten und mit den gedroppten Klangperlen die an der Tafelrunde freischalten. Ah, nice to know. Da hab ich jetzt übrigens nix mehr dagegen, gegen solche Art von Spoiler. Ja, das Spiel is jetzt mittlerweile 2 Wochen heraus und ich hab mir auch schon das eine oder andere Video angeschaut. Ne? Ah, ihr scheint ja gut zu schlafen, sehr schön. Es muss ja jetzt irgendwie irgendwas geben. Der Speer, schleudert einen Blitzspeer, den gibt's auch in Dark Souls, glaub ich, wenn ich May the Golden Order. Da is. Dann haben wir irgendwas gefunden, was wir den Tussis da geben können. Schauen wir mal, was wir brauchen zum Waffenleveln. Now, look at you. Hinter diesen Augen verbirgt sich eine Geschichte über einen Herausforderer, der sein Ziel besiegt hat. Gut, gut. Dann zeigt mal her eure Waffen. Hey! Oh, wir brauchen mittlerweile sogar schon Schmiedestein 3. Das heißt, wir können das Hacke aufleveln. Ja, das Thema, das Hacke gefällt mir gut, das werd ich mir auch noch eine Zeit behalten. Wir können es zwei Stufen aufleveln. Ja, Alter. Die Frage, hau rein, Alter. Ja, hau rein, Alter. Hau's rein, Alter. Was kann man sonst noch so? Kriegsasche, Kriegsasche duplizieren. Das hab ich so noch nicht so ganz verstanden, was Kriegsasche duplizieren bedeutet. Also bedeutet wahrscheinlich schon, aber was es bringt, weiß ich noch nicht, hab ich mich noch nicht damit auseinandergesetzt. Was mich interessiert. Dann schauen wir da her. Greetings. Are you here for spirit? Bei ihr kann man die Viecher aufleveln. Könnt jetzt die Wölfe Level 5 machen. Die machen wir Level 5. Leveln! Ja, jetzt haben wir die Wölfe auch noch ein Stückel stärker. Und da ich da nicht so viel Zeit verbringe da herin, weil, oh, da brennt jetzt mitten die. Vorher nicht. Vorher auch schon gegliert? Ich glaub nicht. Da irgendwas da. Ah. Irgendetwas werd ich. Da is noch einer gegangen, schau mal. Wie das darstellen, keine Ahnung. Aber die Alte is neu. Da war ich noch net herin, glaub ich. Nein, war ich noch net. Schauen wir mal, was sie zu sagen hat. Uzi, du kannst uns doch das Waffen und Rüstungen anschauen net verwehren. Das is das Allerbefriedigendste nach einem geschmeidigen Run. Looten und leveln. Herr Uzi, deswegen gehen wir auch alles fein säuberlich durch. Ist das in Ordnung? Das tun wir. Wir hören net um Punkt 10 auf, das is auch klar. Stolzer Löwe, hast du den Boss von Schloss Morn schon gemacht auf der Südinsel? Du meinst den da? Stimmt, den hab ich auch noch net gemacht. Das da unten, ne? Das da, das hab ich auch noch net gemacht. Das kann man eigentlich im nächsten Stream machen. Runenbogen, aber wenn nur als Pre-Boss-Buff. Sag mal, was meinst denn du? Runenbogen? Was für ein Runenbogen? Was ist ein Runenbogen? Mit Item Runenbogen die große Rune aktivieren. Ab an der Gnade aber sockeln. Langsam leiden. Ich weiß nicht, was dann passiert und ich weiß nicht, was das ist. Eins nach dem anderen. Jetzt schmatzen wir mal mit ihrer da. Sie ist neu. Seid ihr der neue Befleckte? Ihr habt euch gut geschlagen. Ich bin Enia, die Fingerleserin. Ich deute die Worte der Finger der Gesandten des höheren Willens. Seht nur. Die Finger zittern, um euch willkommen zu heißen, Fragmentträger. Nehmt ihre Weisheit in euch auf. Großer Elden Ring, Wurzel der goldenen Ordnung. Anker aller Länder, Ort der Gnade, Quell aller Freude. Bis er zertrümmert werde. Die tragische Korruption des Ordens hat ihren Tribut gefordert. Das ganze Reich liegt in Trümmern und auch das Leben selbst. Teuflische Flüche und Elend breiten sich ungehindert aus. Ich weiß nicht, wie man eine Alte spricht. Doch der höhere Wille hat weder das Reich noch das Leben aufgegeben, das darin existiert. Und so kam es, dass die Befleckten einen Segen und eine Mission erhielten. Wenn's euch nervt, Entschuldigung. Tapferer Befleckter, eure große Rune ist ein stattliches Fragment des Elden Rings. Sucht einen weiteren seiner Art. Um Eldenfürst zu werden und die goldene Ordnung wiederherzustellen. Lasst euch von den Worten der Finger leiten. Okay. Ich kann jetzt also mit Finger, die Haare haben, sprechen. Interesting. Zwei Finger berühren. Ja, Mann. Begeisterung! Wow! Okay, was mir das bringt, weiß ich nicht, aber. So, so, verstehe. Ein goldenes Echo hat seinen Weg in euren Besitz gefunden. Halbgötter und sogar die größten der Helden kerbt der Erdenbaum bei ihrem Ende, auf dass sie zu Echos werden. Sie sind in der Tat kostbar. Diese Echos bergen noch die Macht ihrer früheren Meister. Und sollte es euch nach eben dieser Macht verlangen, nun ja, dann werde ich euch die Stärke der Finger verleihen. Schlagt mein Angebot nicht so einfach aus. Die Finger leiten unser aller Schicksal. Und ihr, befleckte Seele, ihr seid hier, um zu nehmen, nicht wahr? Hab mir schon fast gedacht, dass wir den nochmal anschmatzen müssen. Kraft von Echo erhalten. Im Menü für die Macht der Echos könnt ihr die Kraft des Namensgebers empfangen. Jedes Echo kann euch die Kraft liefern. Sobald ihr die Kraft empfangen habt, vergeht das Echo. Okay. Nehmt mit Hilfe einer Fingerleserin die Macht des Namensgebers in euch auf. Ah, und dann gibt's da links unten. Oh, da gibt's Godricks Axt. Da war eine Großaxt. Kann ich die überhaupt schon führen? Nein. Bei Stärke 34, da sind wir nicht so weit weg, aber ich geb nicht 22 Geschick aus, damit ich die Axt nehmen kann. Das ist schon ganz geil, glaub ich. Was haben wir da? Verpflanzter Drache. Seht es in meinen Augen. Was ist das? Ah, ist eine Faustwaffe. Aber das ist cool. Aber man kann halt nur eine von den zwei, so wie ich das verstanden hab, nehmen. Aber die Drachending können wir auch nicht nehmen, da brauchen wir 16 Glaube, da brauchen wir noch Level in Glaube drin. Na gut. Now go forth. Lasst euch von den Worten der Finger leiten. Ihr habt jetzt en Haufe Zeig gschrieben. Löwensepp. Is oder glaub i koa Storyboss. Kriegst aber a sehr gute Waffen. Du musst Level 40 sei mindestens. Ja, i bin 48. Eure große Rune, das schaut schon a wenig vertrickelt aus. Das nervt net, der Gronkh hat das aa so gmacht, das taugt mir gut. Dann is recht. Ui, man verzeih mir, i schau koan Gronkh, aber, ja, aber warum auch nicht? Keine Ahnung. Du kannst es dann duplizieren, kann ich dir über Discord erklären, hat Birgit gesagt. Ja, oder ich schau mir a Video. Ja, ich bin mittlerweile an dem Punkt angekommen, über die Open World und ein paar so versteckte Sachen und so weiter, werde ich mich langsam aber sicher informieren. Und ich glaub, ich hab schon mal sowas irgendwo angeschnitten gesehen, in einem Videotitel zumindest, dass man solche Echos duplizieren kann. Und dann kriegst du beide Waffen daraus. Darum löse ich das jetzt natürlich nicht. Gestern Dark Souls 3 geschafft und am Wochenende direkt mit Elden Ring weiter. Mister Phantom Hase, guter Mann. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Und ein bissel Frust gehört dazu. So, die Frage ist jetzt halt, was tun wir jetzt mit dieser Rune irgendwie so? Irgendwas habt ihr gesagt, ich soll irgendwas Bestimmtes ausrüsten und Zeig, das da, oder was? Nutzen. Soll ich da jetzt auf Nutzen drucken? Das ist ja Schmarrn, oder? Dann kann ich's nimmer duplizieren. Also ich muss drucken. Kann mir das irgendjemand bestätigen? Der Aldi schreibt nein, nein. Okay, nein. Na, cool, nein, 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 nein. Okay, ich druck net. Keine Sorge. Hock di an die Gnade und rüste die Rune von Godrick aus, gibt plus 5 auf alle Attribute, dauerhaft. Der einzige Aldi, echt? Okay, hab ich nicht gewusst. Ausrüsten an der. Ach so. Gibt's da eigentlich. Oder an der Tafel. Schauen wir mal. Arzneimische große Runen. Ah. Das ist neu. Jetzt haben wir. Hab ich das vorher irgendwie überlesen? Wahrscheinlich schon. Im Menü für große Runen könnt ihr große Runen ausrüsten, deren Macht wiederhergestellt wurde. Mit einem Runenbogen lassen sich ausgerüstete Runen sogar noch verstärken. Das heißt, wir haben jetzt da noch einen zusätzlichen Slot für irgendwas. Erhöht alle Attribute. Den kann ich einfach rein tun, ohne Malus, ohne alles und bin jetzt nochmal stärker, oder was? Das heißt, haben wir jetzt alles? Warte mal, Stats da. Kraft 28, Stärke. Was bringt denn der Attribute? Wo sieht man das, was der genau für Attribute bringt? Ja, überall 5 erhöht. Ich war aber vorher schon bei Stärke 33 und Kraft 28. Nochmal hin, Stufenaufstieg. Mag ich mal genau schauen. Ich hab halt das Medaillon an. Warte mal. Nee, Ausrüstung. Ich hab halt das Medaillon, das mir drei Stufen gibt. Nee, musst erst so ein Runending einlösen, dann haut's hin. Runending einlösen? Nur wenn ein Runenbogen verbraucht wurde. Aber solche hast du noch nicht. An das so. Habe es befürchtet. Vollidiot. Han die da herum bei die Flaschen oben drin und han so goldene Bogen. Fuck. Hab ich irgendwann gehabt, einen, wenn nicht sogar schon zwei, und hab ihn einfach hergenommen aus irgendwelchen Gründen. Weil ich halt wissen wollt, was es ist. Fuck. Wo krieg ich denn jetzt so einen her? Droppen. Ach so, ist es ein allgemeines Verbrauchding, das öfter droppen kann, oder gibt's es nur an bestimmte Orte? Weil so an der Farmen, das kann ich ja dann leicht machen, das brauchen wir jetzt nicht. Droppt öfter. Okay, bei Ratten. Da gibt's irgendwo kleine Höhlen mit Minibossen, wo Ratzen drin sind, das weiß ich, die sind ziemlich schnell erreichbar. Ja, da find ich schon was. Das kriegen wir schon. Ist halt nicht permanent. Ach so, wenn man den Runenbogen hernimmt, hat man überall 5 plus. Ach so. Ja gut, dann ist sowieso nicht so interessant, um ganz ehrlich zu sein. Ich renn ja nicht. Wie lang halten das wieder? 3 Minuten? Keine Ahnung. Oder, ja, PvP natürlich. Aber vom PvP bin ich noch weit entfernt. Da hab ich auch, um ehrlich zu sein, grad noch gar kein Interesse dran. So, was haben wir denn jetzt alles gedroppt gekriegt eigentlich? Ich mein, da haben wir einen Haufen Scheißdreck, das ist eh klar. Medaillons, glaub ich, haben wir keine so wirklich gekriegt, außer das da, erhöht Resistenz gegen Blitzschaden. Mei, aber ich bleib weiterhin bei beschleunigt die Ausdauerregeneration. Das schadt überhaupt nicht bei einem Physical Shield Einhänder beziehungsweise Großwaffe, wie soll ich sagen, Skillung mit ein bissel Zaubern. Dann haben wir einen Haufen Beine gekriegt, das hab ich vorher schon gesehen, gell? Die haben wir gekriegt. Beinschutz der Verbannten. Da hab ich aber bessere an, so wie ich das seh. Mal da schauen. Helme. Ja, Tommy! Just mercy, Alter, wie lang hab ich das schon nimmer gehört? Merci für dein Zwickel, Alter, Bussi aufs Nussi. Dankeschön dir. Dann musst du einen neuen aktivieren, schreibt der Herr Tim Plötz. Ja, ich hab schon verstanden. Ich weiß, YouTube hängt immer ein bissel nach, so 30 Sekunden, 60 Sekunden. Darum hab ich grad nicht ganz gecheckt, um was das gegangen ist. Das Ding hab ich übrigens auch gekriegt. Schauen wir uns das einmal an. Ich hab ne Zwiebel auf'm Kopf, ich bin Döner. Was auch immer das sein soll, keine Ahnung. Was ich gern hätte, aus optischer Sicht, ich hätt gern wieder die Bekennerkapuze. Warum? Weil die einfach, ja, die hat doch letztes Mal noch einen Umhang gehabt, oder nicht? Ich hätt gern einen Umhang einfach. Ich hätt einfach gern einen Umhang, sag ich dir, was ist. Und einen Anrufungsskarabäus hab ich auch gefunden. Das ist auch stark. Bitte frag mich nicht, was das soll. Bitte, bitte frag mich einfach nicht, was das soll. Aber ich glaub, der ist gar nicht so schlecht. Warte mal, wir kommen da Ansicht, entfernen, zurück. Okay, einfache Ansicht. Einfach. Man da nicht irgendeine Beschreibung aufmachen können oder so? Ansicht wechseln, Mitte. Senkt leicht die FP-Kosten von Anrufungen, erhöht aber den erlittenen Schaden. Ja, gut, würde ich sogar. Haben wir da Fußsoldatenhelm. Da, Eisenhelm, der ist auch stabil, aber der ist besser. Ah, den wollt ich aufhaben mit der Feder vorn dran. Da haben wir dann kaputt. Kapuze der Verbannten ist ein Stoffhelm. Und hat mehr Rüstung und alles als das Ding, was ich aufhab. Natürlich die. Hinter die Frage. Haben wir die Rüstung von denen haben wir auch gekriegt schon. Ritterrüstung hab ich mir gekauft, die hat's beim Händler gegeben. Sogar dreimal. Das ist einfach, weiß ich nicht, das ist irgendein komischer Käfer im Käfig. Mann, schau mich an, schau aus wie. Aber gibt mir ein bissel Fallout-Vibes, das Ding. Ich hab keine Ahnung. Warte mal, in Ausrüstung. Aber wir haben ja keine bessere Rüstung als die Ritterrüstung, die ist wirklich stabil. Die wiegt bloß 10,6 und hat fast alle physischen Damage Resists auf über 10. Und da herunten hab ich Rüstung des verbannten Ritters. Die wiegt leider ein bissel viel, die hat 16,5, das ist ein bissel zu viel, da müssen wir noch 4, 5, 6 Punkte in Kondition einstecken. Aber die ist halt richtig fett. Das hat mir der Ritter gedroppt mit der Hellebarde von ganz am Anfang. Und ansonsten haben wir nix mehr besonders gekriegt. Da, die ist auch gar nicht so schlecht und greislig. Ziehen wir wieder unsere Ritterrüstung an. Dann haben wir Handschuhe, haben uns auch ein paar gedroppt. Die da, Stulpen der Verbannten. Sind aber auch schlechter wie meine. Da um einiges leichter, aber gut. Hat das Game ein Transmog-System? Ich glaube ja, sag ich dir gleich. Ich hab's noch nicht ausprobiert, aber ich glaube ja. Und das sind die Beine, die wir gekriegt haben. Da ich aber gern mit halb mittelschwerer Rüstung umeinander renn, ist das auch alles irrelevant. Haben wir sonst irgendwas Tolles gekriegt? Ein Schädel haben wir gekriegt, glaub ich, das Holzgroßschild, aber das hat physischer Schaden 79, kriegst trotzdem Schaden, wenn dir jemand haut. Ein Schildkrötenpanzer hab ich gefunden. Das war lustig, da hat man so komische, unsichtbare Schildkröten um einen Turm rundum hauen müssen. War irgendwie strange, aber irgendwie auch lustig. Die ganzen doppelten Schultel, die kann ich mal verkaufen, auch die Waffen. Haufenweise Pfeile, die nehmen wir sowieso nicht her. Bogen, Ballisten, Stäbe. Was haben wir an Waffen gekriegt? Stimmt, ein Kristallschwert hab ich gefunden. Ein Kurzschwert hab ich gefunden. Das war unsere alte Waffen. Breitschwert, mit dem hab ich angefangen. Ich mag einfach aufs Moveset vom Schwert einfach gern. Ja, da passt einfach die Range, da passt das Zuhauen, die Geschwindigkeit davon. Mag ich einfach. Und die Hochlandaxt beziehungsweise Einhandaxt, die verhält sich ganz genau so. Mag ich. Mittlerweile können wir sogar die Großaxt nehmen. Schau dir mal die an. Die könnt vielleicht auch ganz geil sein, aber da müssen wir die erst eine Quelle finden, wo es unendlich so Ressourcen gibt zum Waffenleveln. Die können wir mal schnell ausrüsten. Ja. Ja. Großaxt ist groß. Du kannst zum Holzhacker gehen, oder? Der Necrol schreibt: Birger, du kannst dir die Totenrüstung holen, dafür musst du in der Zitadelle mit dem Toten sprechen und danach musst du dich oben immer beim Sumpf links halten. Hab ich auch schon in einem Video angerissen gesehen. Ich weiß, wen du meinst. Zeig ich euch beim nächsten Mal. Der lornt da draußen irgendwo, dass man den seine Rüstung kriegen kann. Hab ich schon gesehen. Kristallschwert is geil. Das kenne mer aa mal equippen, warum nicht? Ich kann's halt net benutzen, weil mer Weisheit 15 braucht. Effiziente Nutzung nicht möglich. Ja, das kann ich mir aa gut vorstellen. Aber da hammer anders und falsch geskillt, das Ding. Ich bleib vorerst bei meinem Hacki, solang mer kaa... Oh, eins muss ich eich noch sagen, ich hab einen Anker gefunden. Ah. Der wirkt wie eine Großaxt, mit der kann man sauber umeinander dreschen. Ah. Is ein bissel out of context irgendwie, keine Ahnung. Hammer einen Haufen so Speere und Partisanen und Piken hammer gefunden. Was hammer da noch? Falkenschnabel. Eine Sense hab ich gefunden. Ich glaub, bei den Krallen, das war letztes Mal im Stream. Einen Hornbogen hab ich gefunden, der is noch, oh, leck, da sin so lästige Viecher. Die schießen mit dem scheiß Hornbogen über die ganze Map und treffen die immer. Viel Spaß an jeden, der da unten in den Untergrund kommt, zu dem Elchboss. Viel Spaß. Ja, that's it soweit. Herr Sonderling, ich mag jetzt nicht versprechen, dass ich am Wochenende einen Stream mach. Es kann sei, es kann aber aa sei, dass ich am Wochenende das neue Video mach. Was ein quasi neues Format ist. Ich bin schwerstens dabei, das ist übrigens der tote Typ da, der da, dessen Rüstung man sich holen kann. Wie gut oder schlecht das die ist, weiß ich natürlich nicht. Mit ihm da drin schmatz ich offstream. Oh, da hinten ist eine Tür aufgegangen, oder? Die war vorher noch nicht. Die vorher schon auf. Ja, da. Denen kann man jetzt das Ding anbieten. Eine Klangperle anbieten. Keine Klangperle zum Anbieten. Ich versteh die Frage nicht! Kann man sich noch ein bissel bessere Rüstungsteile kaufen und ein paar Waffen und so, aber das ist mir aa alles wurscht. Was hammer da? Blauer Losungsring. Da ist ein Runenbogen. Aber den nehmen wir jetzt nicht her. Jetzt wird's interessant. Neues Format, Freunde. Ich werde nicht darüber sprechen, ihr seht es, wenn's kommt. Ich hab mich letztes Mal fast schon verboffet. Ich bin, wie gesagt, das mag ich aa noch nicht versprechen. Ich bin dabei, das mit dem Spezi zu machen, da bin ich das erste Mal in einem Video nicht alleine. Der wird nicht viel machen, natürlich, aber im Prinzip ist er mein Praktikant. Und ich würd jetzt sagen, wir loggen uns da jetzt aus. Gibt's noch irgendwas zum Anschauen? Gibt's ingame noch irgendwas zum Anschauen, was ich vergessen hab auf die Schnelle? Nicht, gell? Der Sprengi schreibt: Schild! Schlag den Birger. Na. Birger, für die musst du nach unten links gehen, da gibt es zwei Minibosse. Für was? Klangperlen? Weil ein paar Klangperlen hab ich schon. Da herunten links war ich halt noch nicht. Der Praktikant heißt aber nicht Elton, oder? Nein, der heißt Flo. Ja, ist aber keiner aus Oberösterreich und der hat sich ja nicht eingekauft. Der Wauzi! Wauzi ist weg, der benannt. Du kommst jetzt da noch online, wir spielen jetzt da noch Runden Eve. Ja, ich glaub, es gibt nichts mehr zum Anschauen. Was wir uns noch schnell anschauen können, ich halt mir jetzt einmal da noch runter und zeige euch, was wir beim nächsten Mal machen. Wahrscheinlich beim nächsten Mal machen, weil vielleicht mach ich's offstream. Halbinsel der Tränen. Da reiß ich jetzt einmal schnell aus, damit ihr seht, was da geschlagen hat. Da ist übrigens auch so ein Riese gestanden. So schaut die Open World aus. Kann man im Übrigen auch reiten. Gut, da ist jetzt nicht sonderlich spannend da herunten. Aber gut. Dann haben wir da noch eine Riesendrumburg. Haben wir da noch eine Riesendrumburg, da wo wir uns sauber durchsneaken können, und das halt ich so für das Spannendste, vor allem für den Stream. Vor allem auch für Leute, die vielleicht mit Elden Ring und Dark Souls nicht so viel anfangen können. Und ja. Clemens Barth, wie groß ist die Map? Das kann ich da so nicht hundertprozentig beantworten, aber unfassbar riesig. Also ich hab ungefähr 15 Stunden braucht, 15 Stunden braucht für den Teil da herunten, für das grünliche Gebiet da. Aber ich hab wirklich alles abgesucht, so gut wie ich kann, ja. Ich hab hoffentlich jede Höhle gefunden, jeden Scheiß irgendwie gemacht und so weiter und so fort. Und hab dafür ungefähr 15 Stunden braucht. Und es geht da rechts noch komplett weiter. Es geht da herum komplett weiter. Und so wie mir das anschaut, geht's da herum noch komplett weiter und bis da herum komplett weiter. Also ewig. Ich sag dir, dieses Gebiet ist so verfickt riesengroß, dass du einen Schlaganfall kriegst. Da ist noch so ein Turm, der Carianische Lehrsaal, da war ich auch schon drin, bin aber irgendwie nicht weitergekommen. Da ist ein Magier drin, der fotzt mich dermaßen, dass es zu spät ist. Der Brunnen der Ainsel, da bin ich dann nach unten gekommen. Da hab ich dann Ameisen vermöbelt. Da, oh, da war auch noch ein Boss drin. Da war auch noch ein Boss, den hab ich noch nicht geschafft. Ja, all solche Dinge. Also es gibt nur eine zweite Ebene quasi. Ich kann's nicht sagen. Der Gustelbeat schreibt, ich hab fast 100 Stunden gebraucht für einmal durchkommen. Das glaub ich gern. Sehr gern sogar. Der Nakrul schreibt: Bei diesem Turm bekommst du ein Medaillon, eine Hälfte, wenn ich mich nicht irre. So ein Medaillon hab ich schon gefunden. Das weiß ich nicht, wo das, in was für einem Menü das ist. Da müssen wir jetzt schnell durch, weil sicher, ich weiß, glaub ich, von was du redst. Da hab ich mich nämlich schon gefragt. Da. Das Ding da. Medaillon von Dectus, links. Kombiniert die Medaillons, um den großen Aufzug von Dectus zu benutzen. Aber wo das zweite Teil ist, keine Ahnung. Dann hab ich einen Haufen Zeug gefunden, wo ich nicht so recht weiß, was ich damit tun soll. Andenken der Puppen. Das ist garantiert ein NPC-Gegenstand. Dann hab ich Irinas Brief, ein Brief mit dem Kommandanten von Schloss Morn. An den Kommandanten. Ah, okay, das ist Schloss Morn, ist das da im Süden, wo wir grad sind. Vielleicht kann man da was damit machen. Keine Ahnung. Todeswurzeln, Drachenherzen. Das ist so ein bissel, das ist schwierig für mich zum Begreifen, für was man das Zeug braucht. Ah, das ist für mich ein bissel schwierig nachzuvollziehen, weil diese NPCs alle so in so Rätseln schmatzen und so geschwind daherreden, das bleibt bei mir nicht hängen. Und nach 5 Stunden hab ich vergessen, ja, fuck, für was war das Item gleich wieder? Keine Ahnung. Kein Dunst und so weiter. Aber gut. Da, was, da ist das zum Abgeben. Ja, ich gehe jetzt auch davon aus, ich hätt den Brief schon lang wieder vergessen, an den hätt ich jetzt gar nicht gedacht. Ich hätt das Schloss jetzt da gemacht, dass ich da das Item brauch. Ja, pff, weil keine Ahnung. Naja, gut. Aber dennoch, das ist der Teil, bei dem ich mit dem Spiel oder allgemein auch mit Dark Souls Spiele, Story, ja, die kann ich einfach nicht verfolgen. Ich sag das, was es ist. Mit der werd ich nicht warm, weil's einfach, das ist mir zu hoch. Ich sag das, was es ist. Da versteh ich die Zusammenhänge nicht und kann's nicht halten. Aber ich bin einfach fasziniert vom Art Design. Ich bin absolut fasziniert vom Gameplay. Selten hat ein Hack-and-Slay-Spiel so gute Hitboxen wie ein Dark Souls-Spiel. Da kannst du einfach sagen, was du magst. Und das Level-Design und das Gameplay ist einfach der Wahnsinn. Einfach der pure Wahnsinn. Mehr gibt's da nicht dazu zum Sagen. So, und jetzt schauen wir mal, wie viel Playtime das wir haben. 23 Stunden 33. Davon wahrscheinlich so 5, ja, mittlerweile vielleicht sogar schon so 7 Stunden im Stream vielleicht, weiß ich nicht. Schauen wir mal. So, Stufe 48, Spiel beenden. Ja! Wir schauen mal aus wie ein Babuschka, hast du das gesehen? Oh, Babuschka. Der Gustelbeats schreibt: Viele Sachen liegen eigentlich nur im Inventar, ermöglichen dir aber in anderen Menüfenstern oder auch Kampfsituationen helfen. Hilfe wahrscheinlich. Ich weiß, was du meinst. Ich denk aber halt nie dran. Ich verlass mich so auf mein Rumspringen und meinen einfachen Playstyle. Und mit dem bin ich erstmal zufrieden. Sag ich dir ganz ehrlich. So, jetzt lauschen wir noch mal kurz dem Soundtrack. Zauberhaft. Löwensepp, ich schau Donations gleich. Chillt eier Knirschein. So, Spiel aus. An alle, die noch da sind, lasst mich wissen, wenn ihr weiterhin Bock auf Elden Ring habt. Like da lassen. Twitcher, auf YouTube umgehen, Like da lassen. Ich möcht mehr Likes drauf haben als auf DayZ. Das sagt mir, dass die Community endlich verstanden hat, wo gute Spiele sind. Der Chico schreibt: Bitte Stream am Wochenende. Das kann ich noch nicht versprechen, das mag ich nicht versprechen. Genauso wie ich das Video noch nicht versprechen wollt. Da wollt ma grad noch drüber reden. Löwensepp, ich les dei Donation gleich. Jetzt pass Obacht. Erst einmal, bevor sie alle wieder schleichen, weil jetzt wird noch ein wenig geschmatzt. Merci dir fürs Zuschauen, merci fürs Liken, merci für den Mitchatten und alles. Gute Nacht miteinander. So. Ich mag auch das Video noch nicht versprechen. Da das ein neues Format ist, werde ich das erst ausprobieren. Mit dem Spezi. Und zwar fertig machen. Ja. Mittlerweile ist ja doch so, dass mir zwei, drei Leute zuschauen, wenn ich ein Video mach. Dann nehm ich nicht das erstbest Hingerotzte. Aber es ist ein easy Format, ja, das muss ich jetzt einfach auch mal zugeben. Es ist wahrscheinlich einfach zu machen. Das Ganze auszudenken ist nicht einfach und ich glaub, das Ganze zusammen zum Schneiden und vor allem zum Spulen und zum Aufnehmen ist nicht einfach. Eigentlich ist es überhaupt nicht einfach. Es ist ein Video. Es ist einfach ein Video, aber eine andere Art, als ihr das sonst gewohnt seid. Es ist kein Kruzifix. Es ist kein How-to. Es ist etwas, wo ich wahrscheinlich keinerlei Blatt vor den Mund nehmen muss und auch nicht werde. Wir werden mal langsam anfangen, mal schauen, was die Leute so sagen. Und das Allerwichtigste dabei ist, ich hab an dem Ding zum Schreiben und zum Skripten und zum Machen so viel Spaß wie seit Ewigkeiten nimmer. Ja? Seid mir nicht bös, aber mit die How-Tos und Kruzifix, ja, da haben wir 50 How-Tos, 20 Kruzifix, ich hab keinen Bock mehr. Es kämen schon noch welche, aber nicht so, wie es ihr euch das wünscht. Da haben wir auch schon oft drüber geredet. Alle, es ist kein Podcast übrigens. Nein. Da gibt's nix zum Schneiden und nix zum Dingsen. Und ja, doch, ein Podcast is aa Arbeit, net falsch verstehn, aber net so viel wie ein Video zum Skripten et cetera. Ja, Palandal schreibt bitte net Krieg-Thema, das hört man eh nur noch. Es gibt kein Krieg, es gibt hier keine politischen Themen. Tu dich net an. So. Mister MRC, deshalb Jackass Birger Style, deshalb der Praktikant. Na, einfach der Praktikant, einfach einmal um, wie soll ich denn sagen, mit dem unterhalte ich mich gern über diese YouTube-Stream-Geschichte und so weiter und so fort. Mit dem habe ich mich unter anderem auch drüber unterhalten. Wie zum Beispiel, der hat mich zur Musik wieder gebracht. Der hat gesagt, Alter, halt dein Maul, mach einfach mal wieder, und hat mich mit ihm ein bissel drüber unterhalten, weil ich sonst keinen hab, der sich so wirklich, wie soll ich sagen, mit dem ich mich so wirklich da drüber unterhalten kann. Ich mich mit jedem natürlich in meinem Bekanntenkreis, aber nicht jeder interessiert sich dafür, ja, oder hat da gar Interesse dran, irgendwie mitzuwirken. Es wird kein Kurzfilm, ja, aber so unfassbar weit weg davon bist du nicht. Sagen wir's, wie es ist, diese Art von Format, die gibt es schon. Es gibt einen König dieses Formats, das bin ganz bestimmt nicht ich, und das wird mir mit Sicherheit auch sofort vorgehalten, dass ich's von dem gestohlen hab. Ist mir scheißegal, ich sag das, wie es ist. Das lass ich mir jetzt einfach außerhängen. Ich glaub, ich hab viel genug Ideen, eigene Ideen gehabt in die letzten 5 Jahren, dass man, wie soll ich sagen, ein Format adaptiert und da einfach sein eigens draus macht. Ja? Und trust me, das Format ist bloß die Grundlage dafür, so wie mir das machen werden, gibt's es noch. Trust me. Einfach nur allein schon aus dem Grund, dass ich kein Blatt vor den Mund nehmen muss. Das wird das Allerbeste. So! Mehr mag ich jetzt halt nimmer sagen dazu. Wie gesagt, erwartet jetzt keinen Kinofilm oder irgendeinen Scheiß. Es Endprodukt wird relativ simpel, aber ich hoff, dass es lustig wird. Aber wenn ich schon lachen muss, sag ich dir ganz ehrlich, dann müssen, wenn heut Leute noch dabei sind, die über Leberkas lachen, dann müssen die an einem Lachkrampf sterben. Ja? Anders kann ich es mir nicht erklären. Aber gut, so. Und bevor ich mich jetzt wieder verbrabbel, Schnauze. Löwenzip. Ist das der Kanter, wie du mir gesagt hast? Nein. Ich hab quasi grad deine Frage beantwortet, währenddessen ich einfach geredet hab. Nein, ist der Flo. Habt ihr den schon jemals gesehen? Nein. Hab ich über den Flo schon jemals geredet? Ab und zu mal, ja. Glaub ich. Mit dem hab ich zum Beispiel auch Greenscreen da ausdüftelt und was man da. Einfach nur, mir hilft viel, wenn ich mich mit irgendjemandem mal drüber unterhalten kann. Ja? Und ich kenn ihn einfach schon eine Zeit lang. Ich mag ihn. Er ist jünger wie ich, ein ganz Stickerl sogar, aber er ist einfach ein absoluter Blödmann. Er ist ein anderer Blödmann, als ich das vielleicht bin. Und vielleicht schadet das gar nicht. Ah, ja, ich glaub, das wird lustig. Ja, wird gut, wird gut. Er hat ja nicht den allergrößten Auftritt seines Lebens da natürlich, aber man sieht ihn einmal. Also da werden Fragen kommen, so, wer ist denn er? Aber gut. So. Was hat der Löwe noch geschrieben? Schau mal bitte meine letzte Dono. Entschuldigung, ich hab's übersehen. Ich war schon durchgegangen. Bussi aufs Nussi, Dankeschön für den Euro. So. Wenn keiner was von anderen Leuten weiterentwickeln tät, wäre man heut noch mit Daimel Alkoholkutschen unterwegs. Ja, das stimmt. Weiterentwickeln, das ist auch wieder, ich weiß, ich krieg's bis daher, dass manche Leute die Weiterentwicklung, eine Weiterentwicklung in dem Sinn ist nicht. Ich mein, ich fang da jetzt erst mal bei Null an. Ja, ich verpulver dann in die ersten Video all mein Pulver. Das werde ich nicht nochmal machen. Ja, obwohl, nein, eigentlich hab ich das noch nie da. Aber umso schwerer tue ich mir natürlich dann, das Ganze fortzusetzen, wenn ich im ersten Video alle meine Witze verballert, was mache ich dann im zweiten Video? Schlecht. Deswegen einmal langsam, langsam antesten. Langsam antesten. So. Schauen wir mal. Schauen wir mal, auf alle Fälle, das Wichtigste ist einmal, ich hab Bock drauf. Und normalerweise bin ich da in der Vergangenheit ziemlich gut gefahren mit eigentlich allem, was ich angefangen hab. Wenn ich Bock drauf hab, dann habt ihr meistens auch Bock drauf. Wollen wir mal sehen. Und wenn nicht, dann ist es auch wurscht. Es gibt deswegen auch Streams und How-Tos und Kruzifix und was weiß ich immer wieder mal. Aber halt nicht mit Ansage, sagen wir so, oder mit Ankündigung. Da! Sandro! In der Nähe vom rechten Ehrenbaum sollte eine Kirche sein. Da ist ein Portal, das musst dringend machen. Jetzt da, das ist das Portal, wo mich da rechts aufibringt, was du vorher gesagt hast, oder? Na, schauen wir mal. Kerstin, wann kommt der neue Mikrohalter? Das ist eine gute Frage. Ich weiß, ich hab immer noch keine so hundertprozentige Lösung, wie ich das da regelt. Ich werd nicht drum rumkommen, dass ich ein Loch im Tisch einbohr und das irgendwie verstärke und dann da das Mikrofon einstecke, weil es anders nicht geht. Naja, Kirche von Marika oder irgendwie sowas ist das. Da, ich glaub, ich weiß sogar, was du meinst. Ich glaab, wo die Kirche von Marika is, weiß ich. Dann schau ich mich da rundrum einmal, da schau ich mich rundrum einmal um. Hab ich eigentlich was versamt heit? Elden Ring is net so meins. Herr Umberto, Sie haben einen Bosskampf First Try versamt. So schaut's aus. Stimmt, wir haben einen Boss First Try gemacht. Es wird festgehalten werden. Ab in den Chat, Hashtag First Try. Wer nicht mitmacht, schlägt mei Hacki. Der Clemens schreibt: Immer wieder was Neues probieren. Hey, was soll's, wenn's das du lustig findst, dann wir auch. Muss nicht unbedingt sein, um Gottes willen. Ja, da hast du gemeint, das geht nicht. Was geht nicht? Scheiße, jetzt haben wir wieder so viele Gesprächsthemen gleichzeitig aufgemacht, dass ich nicht so hundertprozentig weiß, wo wir waren. Geil, Biffi! Hör, Mister Birger, ein kleines Packel Geilpulver vom Biffi in dei Portemonnaie. Hey, wie geht's Ihnen so? Herr Geilbiffi, das ist eine schöne Nachfrage. Mir geht's gut. Mir geht's sogar sehr gut. Sehr gut, muss ich sagen. Sehr gut. Danke der Nachfrage. Ich hoffe, Ihnen auch. Bussi aufs Nussi, merci für den Drilling. Ja. Ansonsten schauen wir einmal, ob's überhaupt zustande kommt, das Video. So wie mir ich das in meinem Kopf schon wieder zusammenrendert, ja, wie der Winkler. Wenn's so wird, dann kann man das online stellen, wenn nicht, dann nicht. Dann is halt einfach nix geworden. Aber ich hab auch schon einmal drüber geredet, ich such schon lang nach was anderem, irgendwas anderem als How-Tos und Kruzifix den ganzen Tag. Und wenn ich nur irgendeinen scheiß Idioten mit seiner Scheißdrecks-Weißwurst oder Leberkas anblären muss und ich forever auf diesen Niederbayern-Dulli reduziert wir, dann krieg ich's Kotzen. Und dann probieren wir einfach was Neues. Wer weiß, vielleicht flippt das auch wieder aus. Wer weiß, war geil, jetzt hab ich's verschrien. Aber und wenn nicht, dann is mir auch wurscht. Flippt! Aber mit Level 20, 25 ist der Boss wahrscheinlich schon schwerer. Natürlich ist der schwerer, Alter. Erstens hab ich mei Hacke schon sechs Level ausbaut gehabt. Ich hab sieben Flaschen zum Saufen dabei oder acht und bin mindestens 15 oder 20 Level über Ding, wie man den Boss da zusammenhauen kann. Das ist natürlich. Und ohne Wölfe hätt er mich auch umgebracht, weil du das Moveset, mei, schau dir den Drachen an. Wenn das Feuer speibt, da hätt ich wahrscheinlich eine Zeitl braucht, bis ich check, wie man dem ausweicht oder wie man vorbeikommt. Oder bis ich sein Moveset kenn, dass ich weiß, oh, jetzt speibt er Feuer, lauf hinter ihm. Aber er hat sich ähnlich verhalten, teilweise wie, wie hat denn der Boss geheißen, der erste? Ich vergiss es. Margit. Margit, glaub ich, oder? Margit oder Margit, egal. Da hat's auch zwei Movesets gegeben. Der Charge, wo er sein Dings schwingt, vom Boden aufzieht, und sein Sprung. Und in denen zwei Momente hast du ihn erwischt. Ja? Da wartest du einfach kurz, bevor er am Boden aufkommt, machst die Rolle hinter ihm und haust halt zu. Und ich hab schon sehr viel Schaden an dem Typen gemacht. Also, oh, ich hab den nicht oft gehaut. Und meine Wolf han auch gelevelt wie Hölle. Also, in Anführungsstrichen, für den ersten Boss. Das, keine Ahnung. Sesam 16, das Niederbayerische ist aber schon wichtig. Herr Sesam, auf das kannst du mal Gift nehmen, dass das Format natürlich bayerisch Dialekt ist. Ich werd nicht anfangen, ein hochdeutsches Format zu machen. Keine Sorge. Margit! Ja, da hätt ich mich auch besser anstellen können im ersten Stream. Aber da haben wir schon 3 Stunden gespielt, glaub ich, da hab ich dann keinen Bock mehr gehabt. Naja. Ja, Freunde der Sonne, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Jetzt gehen wir ins Bett. Heute darf ich nicht so lang streamen, weil die letzte Woche haben wir so massiv überzogen, da hat mich Birger noch geschimpft. Die muss auch, die muss, die tut sich nicht so leicht, ne? Tut sich nicht so leicht beim Aufstehen, wie ich tue. Okay, das war total gelogen. Vielen Dank fürs Zuschauen, wie immer. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Immer. Haben wir heute ein neues Mitglied dabei gehabt? Das, glaube ich, waren bereits bestehende Mitglieder. Egal. Danke an alle neuen Mitglieder, danke an alle alten Mitglieder. Ich schau mal, was sich so übers Wochenende ergibt. Vielleicht gibt's einen Stream, vielleicht gibt's das Video. Ich mag nix versprechen. Wir werden sehen. Wir hören uns eh ständig im Discord. Wer nicht weiß, was Discord ist, Link ist in der Beschreibung. Video dazu findest bei mir im Kanal. Da unterhalten wir uns dann mal wieder. Und die nächste Woche, sag ich euch auch ganz ehrlich, so wie es ist, die wird genauso ausschauen wie die Woche. Montag, DayZ, absoluter Pro-Gamer-Stream. Dann ist der Merch auch online. Darum spart euch jetzt auch eine Donations, Fixletten. Löwensepp, Wochenend war scheiße, da bin ich im Shithole Berlin. Oh, dann bist du halt krank. Sagst, du hast spontan Blinddarmdurchbruch, kannst nicht. Bleibst daheim. Ja. Das ist der letzte DayZ-Stream. Gell, Biffy? Der Tag, an dem du Schriftdeutsch redst, werd der, an dem ich mich selber ans Andreaskreuz nageln werd. Nein, ich nagel di dann ans Andreaskreuz. Na, du di selber. Wie du das machst, weiß ich net, aber merci für deinen Euro. Ja, also derzeit net, aber es wird von mir keinen hochdeutschen Content geben. Sprach er in Hochdeutsch. Aber egal. Mir kennen auch Steno schreiben. Stimmt! Kann ich noch Steno schreiben? Ich glaub, das heißt Ober. Pass auf, so ein Langzungs nach oben, also O, dann, warte, warte, oh, aber in die andere Richtung, so, dass für euch korrekt ausschaut. Ich kann sogar noch spiegelverkehrt oder absoluter Pro-Gamer. Weißt du, was Ober heißt auf Steno? Dann machen wir so, der O, das ist ein B, dann ein kurzer Strich nach oben ist ein E und ein kurzer Hagel nach unten ist ein R. Pro-Gamer, Alter. Hau die Ehre. Findest die Grafik recht besser als, wahrscheinlich echt besser als bei God of War? Nein. Gleich. Gleich. Ich glaub, das Grafiklevel von God of War und Elden Ring ist gleich, aber das Design, ja, von der ganzen Open World gefällt mir, was heißt besser, kannst net sagen, Alter. Mir gefällt mir einfach Elden Ring besser, dieses Abgefuckte, dieser Gothic-Style, diese absurden Viecher, das Level-Design. Da kommt auch God of War net an. Da braucht man net schmatzen. Da kratzt God of War net mal mit dem kleinen Zeher an. Das ist jetzt kein Front, aber das Leveldesign von From Software ist so fucking unique und so verdammt gut. Allein diese Burg Stormveil da jetzt. Absolut Porno. Ich freue mich sehr auf das zweite Gebiet. Ich werd mich offstream bis nächsten Mittwoch, spätestens nächsten Mittwoch, da hinkämpfen. Dann schauen wir. Hast du eigentlich Bloodborne gespielt? Nein. Da ich kein, ja, also ich hab's einmal angespielt, kurz, aber nicht durchgespielt. Also, da kann man noch nicht einmal von Spielen reden. Weil ich halt einfach zu dem Zeitpunkt keine Konsole nicht gehabt hab. Und im Nachhinein wollte ich irgendwie nicht mehr, keine Ahnung. So. Sehr verehrte Damen und Herren, jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen Dank fürs Zuhören. Like nicht vergessen. Wer grad dazukommt, zuglaufen lassen. Für die Leute, ab in die Kommentare, wer sich das im Rückblick anschaut. Ganz. Der sich das wirklich bis zur letzten Minute anschaut. Das würde mich mal interessieren. Ab in die Kommentare damit. Also der nicht live dabei ist, sondern sich den ganzen Stream gibt, währenddessen ich eigentlich schon lange fertig bin. Quasi morgen oder so. Ab in die Kommentare. Danke für die ganzen Donations, danke fürs Zuschauen. Merci an die ganzen neuen Mitglieder, merci an die ganzen alten Mitglieder. Press Triple F für die Moderatoren. Und jetzt schleichen sie einer. Falls wir uns wirklich nächsten Montag nicht sehen sollten, wünsche ich euch vorab schon ein schönes Wochenende. Ich weiß schon, da ist noch ein bissel hin, aber ich weiß selber, es ist. Wir sehen uns im Discord spätestens am Montag, vielleicht am Wochenende, vielleicht aber auch nicht. Und jetzt schleicht euch. Vielen herzlichen Dank. Habe! War mir gar nix. Linse, ich schau mir's oft mehrmals an, die Streams. Ernst jetzt? Viewtime is Viewtime. Okay, bye! Merci dir für deinen Euro. Hört's jetzt auf mit der Donaterei. Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Hi! Das war die Dampflok. Niemals vergessen. Strapse.